Widder. Alle Jahre wieder. So, jetzt warten wir mal, bis YouTube mal wieder sich bequemt, dass da ist. Die brauchen ja e halbe Minuten, bis da irgendwas losgeht. Das ist ja Wahnsinn. Oh, bis da irgendwas losgeht. Oh, da schon, so schnell gegangen. Howwe! Ich bin's! Eins Birger an einem zauberhaften Montag, 20 Uhr. Was hast du gemeint? Schmidi! Depth Counter goes. Nee, Alter, ich seh nur Zero Depth, nur Headshots und nur zuckersüßestes, feinstes Pro-Gaming, hauchdünn geschnitten. Ja, so ist, was ich seh. Merci dir. So, jetzt kriegen wir erstmal einen Haufen rein, bevor es wieder eskalieren anfängt. Man weiß es ja nicht. Habe die Ehre an den Volker Domi, an den Rotorex, an den Menes, an den Proxy, an die Steffi, an den Press Triple F, Steffi, die mir eine Listen geschickt hat für den Mittwoch, dass der den Schädel zerreißt, an den Tunikon, ans Wölfchen, an den Wins Hera Head, den kann ich nicht gescheit lesen, das ist jetzt ein langer Name. Geht die Scheiße schon wieder los! Jawohl, Iker, and merci für den Resub, a lot of ping ping, mag ich sagen, ich glaub, a lot of ping ping. I can smell a lot of ping ping. Haben wir an den Herrn Bruckner, an das Dorfkind, an den Cortex, an die Wife, an den Ewald vom Spreewald, an den Indiana Jones. Den hab ich jetzt kurz gebraucht. An den Patrick, an den Niki, an den Marco, an die Jody, an den Boris LP, an den Christoph, an den Gichtfotz. Jetzt muss ich runterscrollen, weil wieder alles am Eskalieren ist da. Was ist denn da wieder? Oh, der Chuchu. Der Chuchu Express vom Herrn Dampf Express ist da. Grüß Gott beieinander. An den Herrn Darth Marco und nochmal an die Wife, einfach weil es da gerade steht. An den Maris, an den Schmiedi, an den Gameboy, an den Freibier Legend. An den Reimann, die Frau Hobbit, dann nochmal an die Gichtfotzen, einfach weil er es zweimal geschrieben hat und überhaupt und sowieso. So, grüß Gott beieinander, wir schauen mal aus. Heute wird geschossen, Alter. Zeit für was Neues. Call of Duty geht immer. Muss zu meiner Verteidigung gestehen, hab schon ein paar Stündchen in den Multiplayer hineingesemmelt. Bin noch nicht ganz durch, zumindest mit dem Account-Level. Ich glaub, 52 bin ich oder so, oder 53. Ja, weißt du, das ist nix für mich. Das ist nix, ich sag Call of Duty. Ja, da können wir uns während dem Stream ein bisschen unterhalten. Ich denke mal, einige von euch werden's auch spielen. Domi, just merci, Alter! Merci für den Zwickel 50. Was haben wir da sonst noch so? Und ich bin einmal wieder da, schreibt der Daffy Duck. Du, Zeit ist geworden. Oh, alle haben auf dich gewartet, haben wir nur wegen dir da. Timmy, merci für den Zwickel. Servus, Birger, Hashtag Peng Peng. Schauen wir mal, was der Depth Counter heute sagt. Dudel, wo de Birger B Sternchen Tier C H E S A B A heit, aloha. Ah, zwei Depth gegangen, hä? Liebe Grüße an de Frau Hacker IND Spätschicht, Hashtag Delpa. Ah, Spätschicht, Alter. Merci für den Fünfer, grüß deinen Sauhaufen. Paar Stündchen, du bist immer on. Mister Brunner Max, paar Stündchen, ich bin immer on. Ich sag mal, maximal am Tag Stund. Am ersten Tag vielleicht einmal, oder irgendwann dazwischen vielleicht einmal zwei. Länger hab ich, glaub ich, noch nicht durchgespielt. Ganz ehrlich, es ist halt der fucking Multiplayer ist fucking boring. Was ist denn jetzt wieder? Der Maxi! So nach getaner Hausarbeit gibt's jetzt einen Birger und jetzt belustigen Sie mich. Ja, hat er wieder super lang gedauert, bis die Mitglieder-Resubs im Arsch sind. Oder war's der Cybergamer? Das wissen wir nicht. Wir werden's nie herausfinden. Oh, Katzel, merci für den Zwickel. Cybergamer, merci dir. Looten und bluten, Alter, in Call of Duty wird nichts gelootet. Wird da gelootet, dann krieg ich aber einen Schlaganfall, das ist doch schon klar. Merci für den Resub, Bussi aufs Nussi. Chill die Kniescheibe jetzt. Jetzt kommt noch einer, da kommt der Tobi! Ein neues Mitglied, das gehört einmal herausgehoben, weil man kann's leider nicht rausheben. Da war hingehört. Merci, Tobi, für deine Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi, welcome to the squad. Ab in den Chat damit. So, Leute, reißt euch halt zusammen. Ich seh schon, wie das schon wieder am Eskalieren ist. Genau! Was ist da los? Birger goes peng, peng. Schauen wir mal. Muni looten. Oh, Katzel, du hast nicht ganz unrecht. Ja, Muni looten schon. Kommen wir auch noch dazu. Ja, ein bisschen schmatzen über den DMZ-Mode. Ich bin sehr, sehr gespannt. Genau, ein Zehner ist zwei und du weißt das. Alles, was mit zweistellig, hör mal auf, da ist er Ruhe. Merci dir. Herr Bayer! Freund zwar Klo wegen Würfelhusten, aber dieser Birger, was, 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 so bin auch da. Bester Freund zwar Klo wegen Würfelhusten. Was? Martin Bayer. Jetzt war ich in Deutsch schon schlecht. Richtig schlecht. So schlecht, dass ich meine Abschlussprüfung mit heimgenommen hab. Leute, jetzt chillt halt! Aber was ist das für ein Satz? Ich weiß nicht, was man sagen will. Beste Bayer der Welt! Die Bayern-Fahne auf meinem Kanal, die ist schon noch da, die ist so nicht verstehe, aber die ist nicht mehr so penetrant, wie es einmal vor 3 Jahren war. So! Peng, peng! Geisi, das ist zu viel! Kruzifix! Schöner Gruß zurück! Aus Tristan, da lese ich immer kurz Tristan. Und ich möchte es ja immer kurz sagen, aber weißt du eh. Kotzen muss er halt. Das is mir aa klar. Mir is schon klar, was er mir sagen möcht, aber Kruzifix, bildet halt einmal ganze lesbare Sätze. Was is denn mit euch? Kruzifix! Ganze Welt geht am Bach, aber dann kommt man her mit Wort, Wort, Artikel, Wort. Ja, herzlichen Glückwunsch. Pablo, was? Hat die Jasmin am Flo schon geschrieben? Ja! Die haben sich sogar auf der Kira getroffen, hab ich gehört, aber sie hat keinen Bock gehabt auf Rangerlschlecken. Das is nix gewesen, hat er gesagt. Das is nix. Also, falls die Jasmin zuschaut, jetzt los nicht einmal. Ja? Der Flo tät gern sein Bläschel in deinem Anus versenken. Hab ich gehört. Ja, aus geheimer Quelle weiß ich das. Okay, well, that escalated quickly. Leit, chillt's. Feierblumen, merci dir. Julian Linke, merci für den Euro. Und der Opa natürlich auch, merci dir. Sei net blind, blead, Stinky Cheese. Sei net blind, blead, versteh ich aa net. Opa, warum kann denn da keiner schreiben? Warum nicht? Ah, ich bin blind, blead. Jetzt. Du kriegst amol wieder was vo mir, nimmst du, bevor's mei Frau findt. Hashtag Verbimmelung. Bevor euer Alte die Kohle findt, dann nimm ich's gern ohne schlechten Gewissen. Bussi aufs Nussi, merci. Duffy, merci für den Fünfer. Andal, merci für den Zwickel 49. Belustige mich, los! Bin schon dabei. Martin, merci für den Fünfer. Ich bin, trotz dass ich kotzend auf dem Klo bin, am Birgerstream schauen. Okay, aber was hat dann dein Freund damit zu tun? Ich hab's nicht verstanden. Jetzt hab ich's verstanden. Dann, aber warum tust du denn kotzen? Hast du wieder von Freitag bis Sonntag durchgesoffen? Sag's, wie's is. Ah! Das wird nicht mehr angezeigt, ich weiß nicht, was das soll. Wer is denn das wieder? Der Bernie. Habe Tritt Squad und Birger, habe Tritt zurück. Da müssen wir uns irgendwas ausdenken, weil das irgendwie, erstens nervt's nur, diese Resubs nerven nur und ich kann's nicht unterscheiden, ob's Resubs sind oder neue Subs. Außerdem wird da euer Nachricht nicht angezeigt. Das is aa was, was mich zu Tod nervt. Oh ja, Birger, alles fit im Schritt. Ich hab keinen Schritt. Ich hab einen dumm gelaufen. Was? Merci, Jules, merci, Bernie. Fanny, merci für den Drilling. Habe die Ehre, Chef, wie geht's? Blendend. Idioten geht's immer gut. Gibt's denn eigentlich die Tabakpflanzen und den Schuppenschorsch noch? Vom Schuppenschorsch weiß ich nix mehr, aber Tabakpflanzen, die, glaub ich, die is eingegangen. Merci dir. Breselfetzen, merci. Es wird jetzt schon wieder nix, ich weiß auch nicht. Du bist nicht zu alt, fett und langsam, bin ich nicht. Schau mich an. Ich bin jung, dynamisch und gut aussehend. So schaut's aus. Und ich mach nur Headshots. So schaut's aus! Der Birger: Spüü's jetzt 3 Tag und fühl mi direkt wieder wia 12. Smiley mit Freudentränen, Smiley mit Freudentränen. Ja, wie 12 fühl ich mich nimmer. Ich bin nimmer so fit wie mit 12, sag ich dir ganz ehrlich. Das Aim lässt nach. Das Aim lässt nach. Vor allem, wenn man nimmer 8 Stunden am Tag spielt, so wie das früher war. Aber es geht schon noch. Ja? Für 98% von euch Haundaucher gelangt's. Ich weiß nicht, ob wir mir jemals einen Multiplayer anschauen. Weiß nicht. Jetzt spielen wir erst einmal die Kampagne und ab Mittwoch zeichnet man. Das wird sehr viel Zeit einnehmen, vor allem jetzt im November, bis es fertig ist. Und dann schauen wir mal. Am Mittwoch in einer Woche kommt Warzone 2.0 und der DMC-Mode. Jetzt lass mir mal was verzählen! Kruzifix! Was? Hör auf deine Zuschauer. Als wär das jemals anders gewesen! Fixletten! Jetzt, stop it. Stop the zweistellige Beträge! Aber wem erzähl ich das? Es ist immer der gleiche Sauhaufen. Edinburgh! Habe DRRRR einfach und sei stark. Okay. Wie lang muss ich starten? Wer zahlt, schafft, hat's irgendwann einmal geheißen. Bauer, merci. Cybergamer, merci. Rest, merci. So, nochmal. Am Mittwoch, jetzt is knapp 10 Uhr, am Mittwoch in einer Woche kommt Warzone 2.0. Und jetzt Schnauze jetzt! 340, 360, Entschuldigung. Euer Hochwohlgeboren dünkt es nach lesbaren deutschen Sätzen, so sei es ihm. Mike! 43. Du bist da geistig verwirrt, glaub ich, Mike. Ich weiß nicht. Seit dem Samstag weiß ich's auf alle Fälle sicher. Merci für deinen Resub. Mister MRC, Euer Hochwohlgeboren dünkt es nach lesbaren deutschen Sätzen, so sei ihm sein Wunsch gewährt. Möge er die binären Konstrukte in der Flimmerkiste, die er sein eigen nennt, zahlreich niederstrecken. Hashtag 340, inflationsangepasst. Dankeschön. So, mir starten jetzt des scheiß Spiel, weil ihr hörts so lang net auf, bis ich des Spiel anfang. Es is jedes Mal dieselbe Scheiße. Ich werd's jetzt einfach verzeihen, währenddessen, dass mer des Spiel starten. Es muss sowieso zweimal starten, um in die Singleplayer-Kampagne zum kommen. Da klang ich eh schon wieder. Weil da klang ich eh schon wieder! Moin, Spaß, schöne Griaß aus Österreich. Hearst au mol, was? Hearst au mol, na, hearst au mol. Na, Spaß, schöne Griaß aus Österreich. Ich weiß net, was hearst au mol, ich weiß net. Dragonburn Mods, merci dir. Alfaris, merci für den Zwickel. Mit dem Birger ist das große C nur halb so schlimm. Oh, das große C, gute Besserung. Gute Besserung. Oh, hört ihr den Sound im Hintergrund? Ich hör ihn schon. Aber den müssen wir erst nochmal wegdrücken, weil man ist automatisch immer erst in der Multiplayer-Lobby. Und dann muss man umstellen. Es ist so dumm gemacht schon wieder. Es ist so krass, Alter. Also sagen wir's, wie es ist, es ist halt Call of Duty. Ja? Und es ist nichts Neues. Das triggert mich eigentlich am meisten. Das Einzige, was neu ist, ist der Preis. Da haben wir nämlich jetzt bei 70 Euro und Activision feiert sich dafür, dass es das finanziell erfolgreichste Call of Duty ist jemals. Es hat die 1 Milliarde US-Dollar Grenze geknackt und was übrigens ultra heftig ist. Und das Ganze kann ich dir genau sagen, warum. Das basiert auf dem ersten Reboot von Modern Warfare 1 von, lass mich liegen, was 2018 oder 2019, ich weiß nicht, was unglaublich gut war. Ja, das hat sich angefühlt wie, wie soll ich sagen, oh nee! Schluss jetzt! Schade, dass God of War nicht für den PC kommt, auch am Mittwoch raus. Hab ich schon, weiß ich. Weiß ich, wenn's für den PC kommt, dann spielen wir's mir. Aber wir haben ja das eh schon God of War gespielt, das passt schon. Merci dir. Only Snake. Servus Birger, wenn's crasht in Steam das Spiel, fehlerhafte Daten überprüfen. Hab ich mehrfach durch. Ja, man kauft Activision-Spiele ja nicht auf Steam, sondern im Blizzard Launcher. Mir fehlt überhaupt nix. So, Schluss! Leute, von ganzem Herzen Dankeschön. Ich mach jetzt die Alert Sounds sind jetzt aus. Ich erwarte eigentlich eine gute Kampagne, wie es Call of Duty immer abliefert. Also, wir haben es so mal verstanden. Fortfahren. Jetzt startet erst einmal ein Spiel nei im Hintergrund. Oder? Ja. Also, ich bin jetzt Level 52, oder ich hätte eigentlich grad schauen können. 52, 53, der Multiplayer ist wie immer, es ist absolut langweilig. Seid's mir nicht böse, absolut langweilig, ist eine Ballerbude wie halt immer und für 70 Euro ist eine absolute Frechheit. Das sind 10 Euro mehr, als es sonst so gekostet hat. Dragonburn, merci dir, auf Deutsch, reiß au einmal und viel Spaß beim Zocken. Reiß o einmal. Du bist auf alle Fälle Österreicher, das merk ich an deiner Schreibweise. Merci dir. Mike, merci für den Resub. Mister Beerman ebenfalls, falls der nimmer angezeigt wird. Weil es ist ja immer wieder kaputt. Der Beerman schreibt: Ein ins Viech. Doch, da ist er schon. Hi. So, das haben wir jetzt. Schalten wir endlich um, damit wir mal das Spiel anfangen können, weil sonst geht ja wieder gar nichts vorwärts. Leute, Dankeschön, Bussi aufs Nussi. Schluss jetzt mit der Donaterei. Ich möchte jetzt absolutes Pro-Gaming sehen und ihr auch. So, welche Schwierigkeit? Mir quälen uns, ich kenne die Call of Duty Schwierigkeitsstufen. Da ist nicht irgendwie mehr Gegner oder irgendwas anderes. Es ist einfach nur, du bist dann nicht auf zwei Schuss, sondern auf einen. Und es ist einfach nur langweilig. Und da quälen wir uns nicht durch. Da kannst du Pro-Gamer sein, wie du willst. Wenn du einen falschen Schritt machst, bist du tot. Aber also auf Rekrut spielen wir auch nicht. Hallo, beim Pro-Gamer bist du behindert. Soldat ist, glaub ich, aber auch zu peinlich. Da werd ich bloß wieder ausgelacht. Wir spielen auf Söldner. Ist das akzeptabel? Bitte ab in den Chat. Ist das akzeptabel? Weiß ich nicht. Würde empfehlen, wenn du die Kampagne anfängst, nicht weiter. Was? Leute, wir waren grad bei deutschen Sätzen. Ganze Sätze. Söldner ist okay. Ja, mit Söldner sind wir zufrieden, das hauen wir rein und dann halten wir unser Fotzen, es kommt mit Sicherheit eine Cutscene. Die raucht dabei. Story. Naja. Al-Mazrah! Es ist sehr, sehr, ich rechne mit Terroristen. Der klassische Afghanen-Terrorist. Was ist eben? Gold Eagle Shadow 1 ist feuerbereit. Wir verlieren hier Zeit. Verstanden, Graves. Moment. Laswell, haben wir Bestätigung? Was ist das? Der Loading Screen oder was soll jetzt das werden da? Geil, Biffy. Hau! Hau zurück. Merci dir. Cutscene sehr laut. Ja, die kann ich jetzt leider nimmer ändern, fürchte ich. Dann halt jetzt ich dabei schnell mein Maul und dann dreht's ihr dabei ein wenig runter und dann schauen wir mal, ob man da was ändern kann. Ich glaub nicht. Sag mal, wie lang, was lädt denn das da? Muss ich jetzt das Spiel runterladen oder was ist denn mit dem? Hab die Kampagne auf Veteran durch und muss sagen, das war echt ein bissel anstrengend. Ja, es ist typisch für Call of Duty, dass die Schwierigkeitsgrade nicht, dass es einfach nur unfair wird. Ja, einen falschen Schritt, bumm, du bist tot. Das ist einfach langweilig und frustrierend und sonst nix. Ja, ich mag eine schöne Ballerbude, ich mag vielleicht sogar eine gute Story. Ja, Call of Duty ist auch mal bekannt dafür, dass ab und zu mal coole Plot-Twists kommen und so. Und einfach cooles Gameplay. Und Watcher 1 an Bravo 07. Bist du in Position? Er schaut schon wieder so Fast da. The Ghost. Oh, das haben wir also lohnen müssen. So, da sind wir also. Grüß Gott, Simon Ghost Riley. Ja, so ghostig ist er gar nicht, steht dann dort. Und so, was haben wir da? So, da kann ich damit umgehen. Ja, haben wir irgendeine Waffe? Haben wir die auch? Was ist das? Da kommt ein Heli. Da kommt ein Heli. Wo kommt der? Ah, blend mich nicht so. Das ist General Ghorbrani. Da bin ich da. Genau. Da bin ich da, lauf zu. Finden wir heraus, was er mitten im Nirgendwo vorhat. Okay. Irgendjemand hat irgendwas mitten im Nirgendwo vor und ich glaub, wir machen grad das Tutorial, wie man Sachen aufsteigt. Ist im Visier. Das ist General Ghorbrani. Er ist pünktlich. Das muss man ihm lassen. Jetzt rauf da, finden wir heraus, was der mitten im Nirgendwo vorhat. Ja, ich. Ghost gibt durch, wenn das Ziel in Sicht ist. Ah, hupsi. Was soll denn die Scheiße schon wieder? Ich wollt halt rutschen und dann rutscht da keiner. Ja, wo soll ich denn da hin? Halte zum Ausrichten des Zielfernrohrs. Ja, meine Güte, ne. Was Zielfernrohr? Schießen mag ich! Oh, da ist die Tippkante ist noch da. Hoppala, Entschuldigung! Drücke Umschalten, um heranzuzoomen. Oh, geht aber, geht aber. Bewaffnete Einheiten, Panzerwagen und Hardware. Alles russisch. Was zur Hölle wollen die Russen mit Ghorbrani? Sie versorgen den Iran. Jetzt auf einmal wieder die Besen. Waffenhandel. Haben Sie das, Shadow 1? Bestätigt. Mann. Zwei Fliegen, eine Klappe. Okay. Wir müssen Ghorbrani verifizieren, bevor wir das durchziehen. Ghost, kannst du den General identifizieren? Was muss ich, einen General identifizieren? Der ist mit Sicherheit bei der Hauptversammlung. Bewaffnete Eskorte um einen VIP. Die Russen freuen sich sehr, ihn zu sehen. Wird das letzte Mal für Sie sein. Wieso redet man mir wie ein Behinderter? Mister Bayer, merci dir. Was, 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 was? Jetzt auf mit der Donaterei, lenkt's mich nicht die ganze Zeit ab. Schluss ist, weiß ich schon wieder nicht, was ich tun muss. Ziel markieren. Ja, wir sollten hier auf der mittleren Maustaste oben bleiben und gleichzeitig auf der linken. Ich sehe General Ghorbrani. Wieso reden Verstanden. An alle Einheiten, Ziel bestätigt. Shadow 1, Sie haben grünes Licht für den Start. Verstanden, Kommando. Ghost, du bist in der Gefahrenzone. Das wird ordentlich knallen. Ja, wieder, wieder. Schickt sie. An alle Einheiten, Shadow 1. Rakete bereit zum sofortigen Abschuss. Bereithalten für Start. Koordinaten drin. Ziel zugewiesen. Zwei, eins, Schuss. Rakete ist unterwegs. Verbindung ist gut. Ziel erfasst. Was, ich muss die steuern? Wieso muss ich die steuern? Rakete auf Kurs Nordost bei 065 Grad mit Mach 3. Stopp! Leut jammern umeinander, das Spiel ist laut. Ja, dann machen wir's halt leiser. Gesamtlautstärke, den wir mal oben auf 80, Musik, den wir mal wieder auf 30, Dialog machen wir laut, Effektlautstärke machen wir 75, das ist, 76 geht nur. Treffergeräuschlautstärke, den wir auch ein bissel runter und jetzt muss besser sein. Höhe 500 Meter. Oh, ich muss lenken. Oh, lenken. Wieso muss ich jetzt die Raketen lenken? Die haben doch die Russen geschossen. Oder muss ich das Ding Booster einschalten? Komm scharf rein. Auf einen Schlag vorbereiten. Das komische Ding, ich weiß nicht warum, aber da ziehen wir rein. Drei. Ja! Okay. Verdammte Scheiße. Treffer. Ziel zerstört. Also, aber ein großes Peng. Und das hat jetzt eine Viertelstunde. Wieso so laut? Herein. Ich mach gleich noch leiser, das ist ein Wahnsinn. Laswell. General Shepherd. Ich kenne diesen Blick. Sind wir im Krieg? Das wüssten Sie bereits, Sir. Stimmt ganz genau. Hat nach Weltkrieg ausgeschaut grad. Wir haben etwas zu Ghorbranis Stellvertreter. Hassan Zyani, die Quds-Brigade. Aktuell verantwortlich für den Iran. Und versorgt Terroristen. Währung, Waffen, Daten. Er ist ambitioniert. Er ist gefährlich, Sir. Er will Vergeltung für den Ghorbrani-Anschlag. Er plant etwas. Wir haben keinen Zugriff im Iran. Er ist nicht im Iran, Sir. Super Future Military Tech. Er ist gerade in Al-Mazrah. Was zur Hölle sucht er in Al-Mazrah? Nur ein Weg, das rauszufinden, Sir. Holen wir ihn uns. Wann? Was sagt Ihre Uhr? 5 vor Nesquik, Zeit zum Umrühren. Wen schicken wir? Start in 5 Minuten. Roger. Die Marines laden jetzt ein. Sie und der Sergeant übernehmen die Leitung. Der Sergeant? Soap MacTavish. Holen wir uns diese Bastarde, LT. Das wird klasse. Ach du Scheiße. Ghost, hören Sie? Ja, Sir. Probleme? Negativ, Sir. Ende. Luftschläge treffen feindliche Stellungen bei Al-Mazrah. Die Aufklärung meldet, Al-Qatala zieht seine Kämpfer im Tal zusammen. Sie müssen dort irgendwas beschützen. Laut Überwachung sichern die Soldaten drei Gebäude. Vielleicht ist Major Hassan da drin. Frankie, merci. Ghost und Soap führen eine Marine-Spezialeinheit an, um Hassan noch heute Nacht zu erwischen. Ein Hubschrauber bringt zwei Teams an separaten Punkten nahe am Zielgebiet rein. Bravo-Team sichert und durchsucht Gebäude 1 und 2. Alpha-Team, Gebäude 3. Alle Schützen haben Feuerfreigabe. Aber wir brauchen Hassan lebendig für ein Verhör. Hassan, der Grippe schon wieder. Eine Sache noch. Major Hassan ist Al-Qatalas Rückgrat. Die würden ihr Leben für ihn geben. Viel Erfolg. Bravo-Team geht hier raus. Alpha-Team bleibt an Bord und landet weiter weg. Beide Teams treffen sich in der Mitte. Denkt daran, wir wollen Hassan lebend. Nur im Notfall töten. Mir kommt die Stimm vom Hauptcharakter aa bekannt vor. Aber Modern Warfare 1 is schon wieder so lang. Jetzt chill mal die Kniescheibe, wieso is das so verfickt laut? Was is denn mit dir noch? Wir haben schon auf 80 aber dran, dreimal auf 60. Das is, keine Ahnung, hört mich eigentlich irgendjemand? Der scheiß Helikopter, gut, der is laut, das is mir schon klar, aber weiß ich nicht. Goodbye, Headset-User, richtig. So, sing du den Scheißdreck. Razor 1, Bravo-Einheit. Herzlichen Glückwunsch. Auf zur Sekundär-SZ. N, Nachtsicht benutzen. Ja, wow. Ja, also Grafik und Inszenierung is in Call of Duty eigentlich immer okay. Mehr braucht's ja nicht. Und das Gunplay is nun mal in Call of Duty das Beste in einem Casual-Shooter, das es gibt. Und da braucht mir auch keiner irgendwas anderes verzählen und irgendwelche nostalgisch. Was is jetzt? Wird da schon wieder geschossen? Auf wen schießt man? Da blinkt alles. Zweite Rakete! Zweite Rakete! Peng, peng. Razor 1 stürzt ab! Wir stürzen ab! Oh, unsere Spätzle stürzen ab, ich hab's schon gesehen, ich hab's schon gesehen. Ja, dann gehen wir halt mir einen Schuss mal über den Haufen. So, jetzt müssen wir erstmal die Arme lockern. Alpha, Lagebericht. Und dann möchte ich nur Headshots sehen können. Oder der hat ein wenig. Alpha, komm! Alpha ist bewegungsunfähig. Kritische Treffer. Alter, einen Crit gekriegt. Scheiße, wir stehen unter direktem Beschuss. Alpha, wir rücken zu Gebäude 1 vor. Durchhalten. Ghost, wir müssen die Absturzstelle sofort sichern. Absturzstelle. Zuerst Hassan. Das lenkt den Beschuss von Alpha. Danach sichern wir die Absturzstelle. Verstanden? Was passiert denn eigentlich, wenn ich da in der Nachtsichtgerät einblend? Dann los. Mit meiner Taschenlampe. Ja gut, dann gehen wir. Ich weiß auch nicht, müssen wir jetzt leise sein oder nicht? Oder was ist denn der Plan? Erst den Hassan. Da tue ich durch die Läden. Zum Gebäude vorrücken. Bist du ihn dabei? Na, Uzi hab ich dabei. Bruder, boah, leck, und die halten mir wie ein Gangster schon hin. Ich weiß jetzt auch nicht, was ich mit dem Ding soll. Dann nehm ich natürlich Uzi. Was ist jetzt da? Mehr Munition, mehr Munition. Soll ich jetzt da reingehen oder nicht? Oder gehst du vor? Der Privathaus. Privathaus! Schau mal, was da los ist. Was jetzt auch nicht? Du machst die auf, ich schieß. Mach auf. Hab ich nicht geschossen. Ah, wo? Ich seh überhaupt keinen. Erster Stock sicher. Keine Spur von Hassan. Erdgeschoss gesichert. Keine Spur von Hassan. Okay. Roger. Oh, da hinten ist einer, ich hab ihn genau gesehen. Tu den gleich mal weg. Hat's ihn schon. Kontakt! Gibt's da keine... Wieso gibt's da keine Hitcounter? Wie bist du? Da, die fallen alle um, die schauen alle gleich aus. Was, wo? Wo? Da unten ist er, hab ich genau gesehen. Da an das Gasflaschel schießt ma eini. Peng, peng. Großes Peng. Ja, easy jetzt. Bravo, Raketenfeuer auf Abstoßstelle aus Gebäude 2, erster Stock. War's das schon? Alpha, wir nehmen uns Gebäude 2 vor. Durchhalten. So, Ziele anzeigen. Sichere Gebäude, aus denen die verbündete Absturzstelle angegriffen wird. Ja, von da hinten, das sieht der Blinde. Geht der zu uns oder net? Soap, bleib in der Nähe. Weiß net, okay, geh ich um, ey. Komm ich mit der Uzi, bist du behindert? Sergeant, zweites Gebäude, jetzt. Zweites Gebäude, jetzt. Ich bin ja schon unterwegs, jetzt stress mich mal net. Stress mich net, da ist taghell, da seh ich nachts Gebäude 2. Was, was? Ich seh überhaupt nix! Warum ist Nachtsicht aus? Das ist der Wahnsinn mit euch! Alter, der ist einfach aus dem Loch rausgekommen. Spinnst du, oder was? Kennt die zu mir? Ich seh nix! Da ist stockfinster, Kinder! Oh, das Sicherheitspumpgun. Gott sei Dank, Mann, gibt's a Pumpgun. Gibt da wieder einer aus dem Loch raus? Ich weiß nicht. Stock. Ich nehm lieber Sicherheitspumpgun. Das ist Sie sind hier oben. Ich hör die Steppen. SGD McCarthy. Was ist mit dir? Sicherheitspumpgun, damit nix passiert. Hoppala, ich mein, ich ist mir rausgekommen. So, was haben wir da? Computer konfisziert. Nein, bloß, da haben Drachenlord-Videos drauf. Muss ich mitnehmen. Mist, da ist einer im Flur. Wo ist einer im Flur? Das hab ich auch gesehen, den hab ich erschossen, dem hab ich ins Gesicht. Ah, was? Ab! Ah! Ghost, Alter, Alter, feindlicher Raketenwerfer ausgeschaltet. Flashbang! Alter, was weiß ich, wer da zu mir gehört und wer net? Ich schieß jetzt einfach auf alle, leck mich doch am Arsch, wie lang bin ich blind? Dreiviertel Stund. Halt bloß dein Maul da hinten drin, weil dir. Was ist mit dir? Schmeiß da Granaten in dein Leben. Oh, oh. Hoppala. Da nochmal mit Schmackes. Komm. Ich seh doch da net in das finsterne Loch rein. Was ist mit dir? Was ist mit der Alten? Alter, was ist mit dem Spiel? Ghost, das war's. Keine Spur von Hassan. Roger. Wer bist denn du? Halt dein Maul! Da. Badezimmer. Versteckt sich keiner. Passt schon. So, was muss ich tun? Sichere die Absturzstelle. Bin unterwegs. Ich komm net aus, ich bin leider alt, fett und langsam. Ich komm net aus dem Fenster raus! Alles in Ordnung? Nein! Die Platte hat's aufgehalten. Überhaupt nichts ist in Ordnung, es ist stockfinster, überall rennen Gestörte umeinander, ich weiß nicht, wer zu mir gehört und wer nicht, aber gleich ausschauen. Der Rest von euch bleibt hier und gibt uns Deckung. Mit Nachtsicht. Alpha 02, hier Bravo 07, Gebäude 2 gesichert. Wir stoßen zu euch. Alpha hat verstanden. Rechnet mit Kontakt. Al-Qatala erwartet uns. Al-Qatala, Al-Qatala, dei fette Mutter is Al-Qatala. Verbündete! Wo, was? Verbündete, Base, Verbündete, ich kenn mich net aus. Gut, euch zu sehen, Jungs. Hallo, ich bin jetzt Fünf sind tot, einer verwundet. Ich hab nur meine Waffe und kaum Munition. Ich hab a Pumpgun. Helft mir tragen. Keine Zeit, sie sind hier. Visier die Baumgrenze da an. Oh, Munition. Was ist das? Oh, eine Tretmine. Was ist das? Für was muss ich eine Pumpgun aufstützen? Bist du besoffen? Außerdem sieht mein Laserpointer die ganze Welt über die ganze. Oh, da hinten läuft was umeinander. Aktivität. Aktivität! Headshot! Angriff! Schützen bei der Mauer! Recht gehabt, Lieutenant. Eins, zwei. Alter! Was ist denn mit euch, Alter? Hoch mit der Waffe! Ja, da vorne kommt's zu einer Schießerei mit dem Raketenwerfer. Eins, zwei. Sie kommen näher. Wo? Ich seh keinen. Da ist noch einer. Da ist noch einer. Da ist immer noch einer. Wieso ist da immer noch einer? Versteh ich nicht. Mündungsfeuer. Ich seh grad nix. Das sind einfach schwarze. Da rennt einer umeinander. Tu es weg. Headshot. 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 Wo? Da hinten ist einer. Ich seh grad einen da, wie er einen trifft. Seit wann gibt's denn da keine Hitmarker mehr? Ich seh überhaupt nix. War's das? Was ist schon? Die Baumgrenze im Auge behalten. Was für eine Baumgrenze? Deine Mutter ist eine Baumgrenze. Noch da draußen. Zwischen die Hack. Was? 7-6, brauche luftnahe Unterstützung auf die Baumreihe. Hey, Mister Ghost, wir haben da grad voll umeinander geballert. Ich weiß nicht, warum du flüsterst. Das war's noch nicht. Ja, das hätte man jetzt ein Depp auch sagen können. Luftunterstützung in 3 Minuten. Verstanden. Luftunterstützung, gell? Luftnahunterstützung kommt. Wo? Hey, da ist Rauch an der Baumreihe. Oh, die vergasen uns, das is nix. Ich sehe nichts. Die kennen schon herkommen auf 2 Meter, dann zeig ich ihnen mei Doppelläufige. Nur weil's Beschuss! Beschuss! In Deckung! Weißt du, ich hör's, du brauchst nicht. Ah, so! Eins, zwei. Da ist noch einer. Ich glaub, wir haben's genau gesehen. Ich komm gleich raus. Schieß dir mal in den Arsch rein. Oh, nein, das tun wir vielleicht doch nicht. Da hinten einer runter, ich hab's genau gesehen. Ich kann nix sehen. Weiterkämpfen. Meister, da ist eins. Oh, was ist mit ihm? Er ist lost. Ich hab's euch gewarnt, wenn's zu nah kommt, gibt's die Pumpgun. Ich hab euch gewarnt! Oh. Nur noch ein paar. Ah, es ist die sogenannte 14 Kilometer Pumpgun. Hab schon verstanden. So, wo ist jetzt da noch einer? Seh keinen mehr, der schießt da hinten umeinander. Wo? Wo? Hallo? Wo? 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 Da hab ich was blitzen sehen, glaub ich. Da hinten, da luart er. Alter, halt dich halt einmal stad. Da hat's ihn schon. Da hinten. Ah, da. Da in der finstern Stein hockt er. Ah! Was? Weil du mich siehst, oder was? Du fotzengrober Huren, du fotzengrober. Wo denn? Ich kann einfach keinen sehen. Es ist stockfinster in der Baumreih. Kontrollpunkt erreicht. Okay. Alles gut, Soap? Immer flüstern. Alles gut. Leute, du musst flüstern. 2-3 ist getroffen. Ja, ja, 2-3 ist getroffen. 4-5 ist besoffen. 7-2, ich brauch dich hier oben. Schon unterwegs. Mister Ghost. Wir sollten zum Gebäude zurück. Negativ. Wir halten die Position oder rücken vor. Hassan ist noch da draußen. 7-6, funk die Luftnahunterstützung an. Verstanden. Moment. 7, hier Kilo 01. Beschuss in einer Minute. Kilo 01 feuert auf alles vor unserer Position. Nahfeuer freigegeben. Roger. Scheiße, was jetzt? Lieutenant, gepanzerte Fahrzeuge nähern sich. Ja, jetzt kommen sie mit dem Panzer! Insgesamt vier. Was tun wir mit dem? Was? Spart Munition und lasst sie näher kommen. Okay. Da kommen sie. Wir verstecken uns dabei. Zum Angriff bereithalten. Da ist er. Bereit machen. Ja, bereit machen jetzt, Digga. Der schießt da mit dem Panzer, Alter. Was soll ich da mit meiner, was weiß ich, was ist da jetzt? Soll ich mir Mine aufwerfen? Ich weiß es auch nicht. Näherungsmine. An alle Bravos, Kilo 01 kommt rein. Nahfeuer! Was soll ich denn jetzt da tun? Tu mal. Luftunterstützung auf Station! Tu mal die Mine, Sicherheitsmine. Greife Sekundärziele an. Was ist mit da her? Was ist denn jetzt da hinten dran? Scheiße, Okay. Was ist jetzt mit denen? Kilo 01, das waren saubere Treffer. Kilo 01. War's das? Sehr schön, kaputt. Das will ich doch. Ich hab gar nichts tun müssen. Ich hab mich bloß hinlegen müssen und aussitzen. Kilo 01, keine Bewegung im Umfeld. Danke für die Hilfe. Verstanden, 7-6. Kilo 01, geh in Bereitschaft. Ja. 7-6, schick 'nen Vogel für Verwundetenevakuierung. Vogel! Macht euch bereit. Hassan ist noch immer das Ziel. Aye. Holen wir uns den Wichser. Alpha, du kommst mit uns. Verstanden, Lieutenant. Los, Bewegung. Ich bin erstaunlich Diese Wichser haben uns als Köder benutzt, oder? Ich bin jetzt einfach stehen geblieben und hätte zugeschaut, dann, weiß ich nicht. Wir sind gut gerüstet und ausgebildet. Dank Hassan. Aye. Oh, die sind bestens ausgebildet, so wie die letzten 40, die wir in 2 Minuten erschossen haben. Ob Hassan noch hier ist? Bang, bang, bang! A lot of bang, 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 bang! Mal sehen, ob sie sie genutzt haben. Ja, ich mag jetzt schießen und nicht labern, wie war denn das? Scheißen mag ich! Die Flieger sind noch auf Position. Das war aber ein lauter Vogel. Reserve. Wir gehen rein. Wir gehen rein. Sichtkontakt bei Gebäude 3. Das ist unser Ziel. Hassan könnte da drin sein. Der Springer, das ist mir scheißegal, ob das ein Pumpgun ist oder nicht. Schaut aus wie ein Pumpgun. Mann am Boden. Was ist mit dir? Scharfschütze auf dem Dach. Ich seh deinen scheiß Laser, ich tu dich weg. Mach ich halt nicht gar so. Ist schon fort. Tot. Ist schon fort. Weg mit dem da hinten, Alter, das hat so viel Pixel wie ein Gameboy. Mehr Scharfschützen auf dem Dach. Schalte sie aus. Mehr Scharfschützen auf dem Dach. Ich seh nix vor lauter Sternscheiß. Da ist einer. Sehen die uns? Was ist jetzt da? Wo geht mein Schuss? Kann mir das jemand sagen? Eins. Zwei. Hab noch einen. Seh keinen mehr. Doch, da im Finster ist er drin. Und drei. Al-Qatala macht Druck. Wenn Hassan nicht hier ist, was zur Hölle dann? Eins. Wir werden hier draußen aufgerieben. Ohne Luftunterstützung kommen wir hier nicht durch. Vier. 7-6, auf das Gebäude. Da unten ist noch irgendwo einer, ich seh nicht. Ghost, wir wissen nicht, ob Hassan da drin ist. Wir haben keine Wahl. Triff das Gebäude, 7-6, aber zerstör es nicht. Ja, wir wollen einfach nur mal Bombenhaufe, damit er Ruh is. Zu was müssen dann da immer noch Soldaten rein? Ah, ja, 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 hab schon verstanden, ich darf net rauf. Ah! Was, wo soll ich denn bitte hin? Zum Besuffen oder was? Zwei, drei, vier. Kann jetzt noch mal ein paar Bomben draufwerfen, bitte? Eine Bombe! Hallo? Lieferando-Bombe, bitte! Jawohl! Weg mit der Bude! Wir schießen jetzt da alwer noch zurück. Da is noch einer, da is noch einer, da is noch einer. Das is ein Wahnsinn, wir können die alwer noch zurückschießen, das versteh ich nicht. Fliegt der drüber und lässt schon, sind alle tot. Nice. Da, schnell laufen, kann ich mit der Pumpgun schnell laufen? Ich weiß nicht. Gib ihm. Gott sei Dank für Luftunterstützung. Na, na, Gott sei Dank, Mann, gibt's die Pumpgun. Noch in einem Stück. Mehrere Stücke tun's auch. Das erleichtert die Suche. Jetzt noch mehrere. An alle Bravos, vorrücken und das Gebäude sichern. Bravos, ich bin Bravo, glaub ich. Soap, rein da. Soap. Finden wir Hassan, tot oder lebendig. Es hat doch grad noch geheißen lebendig. Aber ich tät ihm schon auch gern mit der Schrotflinten. Es is a Schrotflinten, is mir egal, was ihr sagt. In die Fresse rein! 7-1, geh rein. Da gehen wir nicht. Zurück! Oh, verdammt. Ich hab gemeint, der Horror-Oktober is vorbei, Alter. Da kommt der raus und schreit: „Hallo, Dingsbums.“ Was is jetzt da? Je mehr gehockt der andere wahrscheinlich. Was is da los? Hallo? Halt dei Maul! Ziel eliminiert. Prüft die Leichen. Wir müssen Halt dei Maul! Halt dei Maul! Geh ins Erdgeschoss. Sieht irgendwer Hassan? Ich seh kein Hassan. Keine Spur von Hassan. Ich seh bloß Pro Gaming. Negativ. HRZ nicht in Sicht. Negativ. Hier ist nichts von Hassan zu sehen. Negativ. Das ist er nicht. Ich hab einen riesen Werkstock gefunden, nimm das Werkzeug mit, das is ein Haufen Geld wert. Rücke vor, Erdgeschoss. Gehen wir jetzt auf, oder was? Muss ich da jetzt wieder mit, oder hinter uns, weil da, das schaut aus, als wär da der Geist. Unterwegs in den ersten Stock. Ja, wir gehen mal schon. Rücke vor zum ersten Stock. Wenigstens sterben die zwei vor mir. Warum rennt denn der Hassan wie der Hitler? Das war aber ein unfassbar cooler Move. Erst in den Pipperl geschossen und dann in den Kopf. Zwei Ziele. Nicht Hassan. Warum schießt man dem nicht ins Gesicht? Sicher, Hassan ist überall. Überall, nur hier nicht. Ja, irgendwie is der Hassan aber auch bloß ein Laptop. Müssen zum Tode verurteilt werden. Halt dei Maul! Passt. Nein, das geht nicht. Halt die Fresse, du Schwachspaten. Was ist mit dir? Geh noch mehr raus, dann hast du eine drin im Maul. Und was sag ich denn? Weißt du was, jetzt nimmst du mal die Kast auf. Nimm mal die Kast auf! Abschuss bestätigt. Warum halten die eigentlich die Waffen immer wie ein Gangster? Kann man das mal sagen, ich darf gern geradeaus zielen. Hier überall rum. Hat der jetzt aus dem Lüftungsschacht rausgeschossen, oder was ist mit ihm? Gib mir mal M16, wie schaut der aus? Haltet der auch wie ein Gangster? Warum halten wir eigentlich unsere Waffen alle bloß wie ein scheiß Gangster? MP ist auch gut. Ja, weiß nicht. Ich leg jetzt da einmal eine Sicherheitsmine in den Lüftungsschacht hin, damit nichts passiert. So, servus, grüß Gott. Dein Maul da unten. Das ist wieder so eine Burst-Waffen-Scheiße, die braucht kein Mensch. Gib mir jetzt halt einmal eine normale Waffen! Was ist da? Dokumente. Dokumente! Da. Hassans Uniform. Ach, wegen Nachtsicht. Also war er hier. Das hab ich nicht gewusst. Ich bin ja auch kein, ich bin Pro-Gamer, kein verdammter Navy SEAL. Soll das heißen, wir hätten nicht helfen sollen? Entscheidungen haben Folgen. An alle Bravos, hier draußen tut sich was. Bin unterwegs. Bin unterwegs. Bravos draußen sammeln. Wo sind alle Bambos? Wenn Hassan weg ist, was zur Hölle beschützen sie dann noch? Neu formieren. Verdammt gute Frage. Springen wir einfach da runter, ist viel kürzer, bist du behindert? Im Multiplayer springen auch einfach alle da runter. Ich weiß nicht, was euer Problem ist. Was haben wir? Was haben wir? Ein Lagerhaus. Super. Rolltor ist offen. Hab drinnen was gehört. Verstanden. Sichern wir's. Müssen wir da schon wieder was sichern? Nehmen wir doch das. Habe Kontakt! Was zur Hölle, Alter? Jetzt machen wir das Nachtsicht aus, das ist ein Wahnsinn mit dem drum! Ey, man kann. Wo? Ja, hab ich gesehen. Nein, ich hab kein Granaten sind dann bloß die gschissene Drecksminen. Da hinten, Alter, ich hab die schon erhört. Ach so, holst du drei Salven aus, okay? Bist du im Batman-Anzug oder was ist das? Ach, Alter, gibt's mir doch gscheite Waffen, Kind. Was ist mit dir? Hallo? Ach, und das mein ich mit dem Schwierigkeitsgrad. Du darfst halt nicht ums Eck luren, du, wennst da ebbern nicht sechst, dann. Was ist mit dem? Der hat einfach einen Betonhut. Oh, da, die Alles sicher. M4, beste Waffe ever. Gib M4, passt. Al-Qatala hat ja krasse Ausrüstung. Ja. Was verdammt ist das? Alles auf Englisch. Jetzt würde mich interessieren, was in der Originalsprache war. Alles auf Polnisch. Ballistische Raketen. Ein mobiler Werfer. Die fliegen 1000 Meilen. Locker. Wie kommt der Iran denn an solche Technik? 7-6, verbinde uns mit Laswell. Roger, Moment. Bravo 7-6, Charlie an Watcher 1. Bitte kommen. Hier Watcher 1, ich höre. Laswell, hier Ghost, wir haben etwas. Hoffentlich ist es Hassan. Ghost. Der Iran hat einmal 17 Tonnen Langstreckenraketen auf eBay gekauft. Hoppala. Ghost, habt ihr Hassan? Negativ. Hier ist ein Waffenlager. Hassan hat Raketen. Amerikanische. Hashtag Hassan hat Raketen. Wiederholen Sie das. Ich wiederhole. Hassan hat amerikanische Raketen. Okay, alle raus. Der klassische Einstieg. Der Iran hat irgendwo Raketen her, wahrscheinlich haben es mir einer verkauft. I guarantee it. Der Iran hat jetzt Raketen amerikanischer Bauart. Amerikanische Waffen in Al-Qatalas Händen. Hassan verteilt einfach so unsere Marsflugkörper wie Bonbons an Halloween. Und wir kriegen das nicht mit? Gebt dem Iran glaubhafte Abstreitbarkeit. Abstreitbarkeit am Arsch, das ist die Handschrift vom Iran. Und ich will wissen, wie viele sie haben und wo sie sie einsetzen wollen. Wenn Hassan Raketen verschiebt, dann mit einem Partner. Nun, dann wäre es vielleicht klug zu wissen, wer das ist. Mein Team braucht 2 Stunden für die Raketen, Sir. Dann kenne ich jeden, der sie jemals berührt hat. Negativ, sie werden zerstört. General, das sind wertvolle Daten. Das ist ein Geheimdienstversagen, Laswell. Es wird kein taktisches werden. Da werden 500 feindliche Soldaten vor Ort sein, wenn die Sonne aufgeht. Wir haben keine Zeit. Ich gebe ihnen alle einen Headshot. Gold Eagle hier an Ghost. Evakuieren und Beschuss anfordern. Diese Waffen werden zerstört. Alles klar, Kommando. Amsterdam. Ja, geil, vom Kiffen, Alter. Was zur Hölle hat Amsterdam damit zu tun? Ein Umschlagplatz für Schmuggler. Drogen. Häfen und Kanäle sind ungesichert. Der Iran hat jetzt Drogen. Und wir auch. Hassan hat Heroin. Den Captain. Er verfolgt eine Al-Qatala-Zelle in diesem Moment. Oh, der Mr. Price! Und ich dachte, sie bringt mir heute nur schlechte Nachrichten. Ich kontaktiere ihn und kümmere mich darum, Sir. Kate Laswell wieder im Einsatz? Ich will das vom Tisch. Ohne Fehler. Sehe ich genauso. Kate, ich will den Kerl mit Schleifchen als Geschenk verpackt. Und bis dahin bleibt das unter uns. Hassan von Bubertsliga. Natürlich, Sir. Hassan von Bubertsliga, Alter. Der Hase. Ist er da? Jetzt haben wir wirklich einen Knapp eine Stunde. Das ist schon ein wenig heller. Kanal. Unter einer Brücke. Beobachte ein Al-Qatala-Boot. Wir haben einen Captain Price. Negativ. Das hier nicht. Hassan von Bubertsliga, Alter. Ich melde mich. Was ist denn eigentlich mit dem Alex passiert im alten Modern Warfare? Das weiß ich nicht mehr. Bereit, Captain. Folgen wir ihm. Ja, schauen wir mal. Ist eigentlich immer noch laut oder ist okay in die Zwischensequenzen? Ihr versteht's. Missionsname: Nasse Angelegenheit. Alles klar, Laswell in Position. Okay, John, was hast du? Al-Qatala belädt hier ein Frachtboot. Das ist das Ziel. Geht an Bord und findet raus, mit wem sie arbeiten. Roger. Das Gelände wird bewacht. Ja, hier sind lauter Wachen an den Docks. Ihr müsst sie beseitigen und euch zum Boot begeben. An die Arbeit jetzt. Ende. Okay, trennen wir uns. Ich übernehme draußen. Du sicherst die Docks. Schön leise. Wir treffen uns beim Boot. Check. Dann los, Cap. Einfach schwimmen, schwimmen. Wieso bin ich net der Captain Price? Ich mag der Captain Price sei. Was genau soll ich jetzt tun? Soll ich jetzt Leit abstechen, oder? Oh, ich kann schwimmen und stechen. Okay. Und wer? Gut gemacht. Oh, das sind schon wieder so Stealth-Missionen. Hey, Alter, ich mag schießen und net stealthen und. Ja, genau. Tut er den umschalten, um schneller zu schwimmen? Kämpfer, die noch leben, könnten Ärger machen. Tut er den jetzt net weg? Ich muss doch woanders hin, oder net? Und zum Boot vorarbeiten. Ich schwimm aber vorbei. Erledigen wir das. Ich schwimm einfach vorbei! Kann ich da eine Tür verdauen? Ja, ein bisschen. Okay, passt. Ich weiß auch net, wo ich hin muss. Was soll jetzt da? Kriegt mir der doch net. Da ist ein Patrouillenboot im Hafen. Da lebt noch einer. Geh zurück und hol ihn dir. Sicher alle Docks. Hier muss alles sauber sein. Muss ich den jetzt erwerfen, oder was ist denn mit dem? Tab, Ziele anzeigen. Räume die Docks und eliminiere das Patrouillenboot. Ja. Oh, ich hab mein Messer daneben geworfen. Entschuldigung. Achtung, die sehen dich. Hoppala. Ah! Schießen schwer. Gib mir mal ein Pistolen. Bin oben. Gib mir mal ein Pistolen. Wo ist er? Bist du von da hinten? Anscheinend haben sie dich verloren. Fuck. Sie sehen dich. Wo denn? Ich seh einfach gar keinen. Das sind Pixel da am Arsch der Welt hinten. Jetzt mal. Greif auf dem Pier an. Tauch unter, dann verlieren sie dich. Oder ich erschieß einfach alle, wie war denn das? Spiel mal Call of Duty und net Mushi Mofa 3. Ich hab kein Mun mehr. Aha. Muss ich mir Messer. Al-Qatala hat noch ein Patrouillenboot. Haben die auf dem Boot was dabei? Schauen wir mal. Oh nein. Ich muss das Spiel immer spielen wie ein Behinderter. Uh, ist ein Lachman-MP, den nehm ich. Mit Schalldämpfer. Was ist mit dem da? Ich seh schon, da sind mehrere, gell? Da müssen wir halt tauchen. Ich weiß es auch net. Bisschen schwimmen, schwimmen, schwimmen. Und dann machen wir so. Sind schon tot. Und dann ist rechts noch einer gewesen, ich hab ihn gesehen. Warum soll ich da einen abstechen? Wir haben uns zum. Ah, wo? Ah, da ist Boot. Da schwimm ich links rum, du besoffener Uhu. Sie scheinen dich verloren zu haben. Was ist mit dir? Ist das Beton oder was? Immer wachsam bleiben. Rutze, fix noch einmal. Hallo, es ist mein Boot. Wo ich überhaupt hin? Komische Mission. Das, ja gut. Dass so früh schon mit so Stealth-Scheiß daherkommen, ich weiß es auch nicht. So, wo haben wir? Watcher 1 an Bravo. Lagebericht. Köpfe! Arbeiten uns zum Boot vor. Arbeiten uns zum Boot vor. Auf See. Geht so schnell wie möglich vor. Wir haben vielleicht nicht viel Zeit, John. Ganz schnell da oben schwimmen. Geh zurück, du hast einen übersehen. Wir beide sollten die einzigen Überlebenden sein. Oh, den werfen wir jetzt aber mit dem Messer kaputt. Tauchi, tauchi. Dann machen wir so. Kuckuck. Oh, wieder daneben geworfen. Weil mit dem Wurfmesser werfen wir nimmer, das geht irgendwie immer, das zirkt leicht links nach oben. Hoppala, Entschuldigung. So ist fast das ganze Game. Das enttäuscht mich schon wieder ein bisschen. Was ist da? Irgendjemand schreit Allahu Akbar. Wo? Da hinten ist einer, hab ich genau gesehen. Einer ins Wasser. Schwimmen wir außen rundum. Ich hab die schon erluert, tu die nicht an. Hab ich noch ein Messer? Ich hab tatsächlich noch ein Messer. Gaz, bin beim Frachtboot. Komm her, sobald du kannst, aber bleib wachsam. Jetzt chill ich mal. Check, bin fast da. Ja, da war doch grad noch einer. Schwimmt da so ein bisschen. Erledigt. Bleib dran. Hab noch einen. Sehr gut, Gaz. Wurfmesser können wieder aufgesammelt werden, das hab ich mir schon gedacht. Sicher. Oh, das hat aber jetzt lang gebraucht, bis er umfallt. Hat jetzt aber lang gebraucht, bis er umfallt. Wurfmesser. Aber ich glaub, der hat... Ist das der Price Boy? Ja, müssen wir ein bissel schneller machen, das hilft eh nicht. Mister Price, ich bin da. Du hast verschlossen. Ich hab auf 800 Kilometer Headshot mit dem Wurfmesser. Damit nichts passiert. Laswell, wir gehen jetzt an Bord. Verstanden. Was ist jetzt da? Berichtet mir bitte. Roger. Immer Pistolen, die ist besser. Hör mal. Spanisch. Klingt ganz so. Bereit. Kann losgehen. Paar Klicker in den Kopf, ey. Erst mal eingeklickt in den Kopf. Damit nichts passiert, da kommt jetzt gleich wieder einer aus der Tür raus. Ich weiß genau, was es ist. Was denn schon? Was denn schon? Mistkrippe. Lenkgranaten. Nicht. Sieh mal. Was ist das? Las Almas. Mexikanisches Kartell. Da schieß ich lieber nochmal nei. Damit nichts passiert, gell? Laswell, Iran nutzt ein Kartell für den Transport. Gib mir einen Namen, John. Las Almas. Hassan arbeitet mit den Narcos. Moment. Du machst auch, wie ich schieß. Peng, peng, peng. Halt dei Maul! Das ist wie das Fenster, dass man nichts sieht. Unwehr. Da hinten ist garantiert noch jemand. Wo müssen wir hin? Was guckst jetzt du? Was schaust denn du? Schaust du in die Wand nei oder was tust denn du? Bist besoffen? Captain! Was tust denn du? Are you drunk? Noch mehr Kartell. Hoppala. Sicherheitsblendgranate! Versteckt sich doch nur so, der sitzt da beim Scheißen. Sicher. Easy! Telefon. So, wenn wir Drogen suchen, diesen hier. Das Kartell trifft sich mit Al-Qatala. Laswell, such Café Gracht. Irgendwas passiert da gleich. Wann? Eine Stunde. Ja, da zeichnet der, wie nennt man einen Kaffeeserviermeister? Da zeichnet er über Pipperl in meinen Cappuccino-Schaum. Das mag ich überhaupt nicht. Endlich ist's hell. Bitte, ich mag die Leit sehen, die ich da schieß. Das war super. Da tät ich mich freuen. Gute Musik. Bravo 6 an Watcher 1. Bin im Café in Position. Zwei am Tisch auf 3 Uhr. Barista, richtig. Ein Iraner. Wie gemütlich. Was treiben Sie? Eine Transaktion durchführen. Elektronisch? Captain Price schaut irgendwie anders aus. Also die Loading Screens, die kommen schon irgendwie sehr all of a sudden. Das Kartell kriegt für irgendwas Geld. Finden wir heraus, wofür. Wachen? Haschisch. Die knöpfe ich mir vor. Hab nicht den ganzen Spaß alleine. Verstanden. Kommen in deine Richtung. Spritze. Gift? Nicht tödlich. Es setzt sie nur außer Gefecht. CIA-Scheiße. Jetzt muss ich mich wieder schleichen und so ein Scheiß. Das kann ich nicht einfach Leute erschießen. Benutzt die Nadel für die Wachen und wir verpacken unseren Freund. Und du? Exfil. Sag wann. Roger. Morgen um 12 Uhr Mittag. 06, Lagebericht. Spezialhandwerk. Besprechen Abläufe. Wann brechen Sie auf? Heute Nacht. Bleib an ihm dran. Wir müssen wissen, was es ist und wohin es geht. Schau schon mal. Verstanden. Kenn euch Pappenheimer. Ah, nein, hoppala, ich hab Pistole rausgezogen, Entschuldigung. So, was genau muss ich tun? Folge Laswell zum Meeting. Das ist der. Call of Duty heißt jetzt nicht mehr Ballerbude, sondern Meeting Simulator. Warum haben da überall so komische weiße Boinkerl? Zwei Kartellwachen am Ende der Brücke. Halte deine Waffen versteckt. Ja, natürlich halte ich meine Waffen versteckt. Mal sehen, ob sie sich aufteilen. Ja, da tun wir mir jetzt dabei so, als tät man die Drehglocke da anschauen. Uh, Ente! Ente! Ich möcht so gern wissen, ob man da schießen kann. Okay, einer geht. In meine Richtung. Ich folge ihm. Ich nehme den auf der Brücke. Unterwegs. Auf was für einer Brücke, Alter? Ich bin der auf der Brücke. Schalte die Wache beim Kanal leise aus. Denn diesmal, ich geh jetzt erst mal so vorbei, so. Ey, wieso hat denn die keinen Kopf? Was passiert denn da? Seht ihr das, hä? Geht's da einfach? Gaz, schalte die Wache beim Kanal aus. Okay. Ja, awwer do han 100.000 Leit, wie soll ich den jetzt do leise niederstrecken? Beim Kanal ausschalten. Mann, er steht daneben, schaut aus, als hätt er in die Hosen geschissen, schau mir net so, hau ab. Ich weiß was genau, ich druck 4. Do passiert nix. Beeil dich und schalte die Wache bei der Kanalbrücke aus. Ja. Maus 4. Ich weiß net, was Maus 4 is. Ich hab kei Maus 4. Hey, langsam, Kumpel. Einer zu viel, was? Einfach linke Taste. Wache ausgeschaltet. Brücke ist sicher. Gute Arbeit. Bei mir sammeln. Watcher 1. Die Irgendwas ist auf alle Fälle kaputt. Ein VIP, unterwegs in die USA. Wer, John? Major Hassan Zyani. Irgendwas ist kaputt. Himmel. Das heißt, er ist in Mexiko. Qualitätsprodukt. Also können wir ihn noch aufhalten. Wart einmal. Die Grafikkarten lauft auf Anschlag. Jetzt hab ich net aufgepasst, was ich tun muss. Triff dich mit Laswell in der Nähe des Cafés. Was weiß ich, wo das scheiß Café ist. Wahrscheinlich halt da hinten irgendwo. Alter, da ist ja alles kaputt. Kartellfreund auf ein Gespräch. Alter, der hat einfach keinen Kopf. Jetzt hat er einen. Wenn Hassan eine Rakete auch nur in die Nähe der USA bekommt, gibt es Tote. Kein Kopf. Was ist der Plan? Da sind überall Wachen bei ihm. Das Gebiet ist noch nicht erkundet. Es könnte weitere Wachen geben. Irgendwas ist kaputt. Wir haben keine Zeit, die Gegend zu inspizieren, John. Müssen wir nach der Mission, müssen wir mal das Spiel neu starten. Ich habe eine Idee. Treffen beim Café Gas. Nein, es kriselt nicht nur bei euch so. Bei mir ist auch irgendwas. Das ist schon bei mir auch so. Frag mich bitte nicht, was das soll. Alter, da ist halt alles komplett broken. Das ist nicht normal. Nein, ist nicht normal. Hab ich bis jetzt aber auch noch nicht gehabt. Da will ich nicht aufpassen, was ich tun muss. Hol dir das Ablenkungsobjekt von Price. Wo ist denn der Price? Das ist eh kein Price. Die haben meinen Preis gewonnen. Wahrscheinlich aber Ich bin bei dem Café in der Nähe des Eingangs. Ja, Café. Ach, der ist da gesessen, ne? Nimm. Was zum Teufel ist das? Täuschgranate. Handgranaten unterm Tisch fürezogen, hat bestimmt keiner gesehen. Zurück zu Laswell. Ziehen wir das durch. Zurück zu Laswell. Die ist da vorn gestanden, oder? In der Nähe der Gasse. Da werden wir wahrscheinlich weitergehen müssen. Alter, irgendwas ist da komplett kaputt. Oh, das ist halt bitter. Ich kann's jetzt nicht. Und normal fehlt meiner Grafikkarten fehlt nichts. Im Multiplayer hat auch nichts gefehlt. Ich hab einen Ort dafür. Ja, herzlichen Glückwunsch. 70 Euro. Danke, Activision. Ah, zurück zur Mission. Dann müssen wir da in die Gassen rein, ich weiß es auch nicht. Zurück zur Mission. Sergeant, komm zu mir. Ich hab eine Stelle gefunden. Ich weiß nicht, wo du bist, da schauen alle gleich aus. Gute Frau. Da hinten in die Gassen, ich weiß nicht, da schauen alle nach Viereckerl aus. Da hinten. Da ist auf alle Fälle ein Sexshop. Wieso nicht da hinten? Der blaue Schirm, Gas. Ich bin dahinter. Es liegt nicht am Spiel. Weil's bei dir gegangen ist, liegt's nicht am Spiel, Mister Pickle Rick. Doubt it. Da ist. Hallo. In die Gasse rein. Ja, das ist also die Gasse. Okay, ich bin da. Da komme ich ins Spiel. Ah. Es wird laut in der Gas, die Wachen kommen. Schalte eine aus. Ich nehme die andere. Roger. Die Wachen sind erledigt. Bin unterwegs zu dir, Captain. Ich hab ihm in den Kopf geschossen, es tut mir leid. Hat keiner gesehen. Ich besorge Evakuierung. Wir treffen uns bei der Brücke. Ja, können wir bitte die Mission beenden? Ich möcht gerne nochmal das Spiel neu starten, weil das ist absoluter Witz. Es schaut ja im Multiplayer auch nicht so aus. Ich hab noch keinen einzigen Fehler irgendwie irgendwo gehabt. Das Kartell verlegt ihn, Gas. Zum Café. Gib Price Deckung, wenn er die Zielperson überfällt. Bin total falsch. Ich übernehme. Pricey Boy. Schnauze. Mitkommen. Gas, Deckung. Roger. Wo ist denn der jetzt? Watcher 1, Paket gesichert. Sind unterwegs zu dir. Bestätigt. Kartell hinter uns! Ich weiß überhaupt nicht, was. Evakuierung. Wir treffen uns bei der Brücke. Ich übernehme. Schnauze. Mitkommen. Watcher 1. Wenn jetzt die da hinten zum Schießen anfangen, dann steh ich da wie ein Depp ohne Deckung. Kartell hinter uns! Deckung, Sergeant! Ja, ich hab keine Deckung. Wo ist der Pricey Boy? Vielleicht hätt ich nicht schießen sollen. Ich geb mir mal einen Dead-Counter. Verstanden, ich komme. Achtung, die Polizei ist auf dem Weg. Noch 3 Minuten. Schaltet sie schnell aus, wir müssen weiter. Sicher. Gaz, bring die Spritze. Hab jetzt nicht ganz verstanden, aber gut, ich hol mir jetzt mal ein Gewehr von den Idioten. Ach so, die haben ein Gewehr dabei, aber droppen dann ein Pistolen, das macht Sinn. Beeil dich, Sergeant. Arbeiten. Na, nicht. Ich hab vorher. Hier rüber, Gaz. Ich weiß nicht wie! Ich hab vorher linke Maustaste gedrückt! Ich kann ihn bloß. Leit, ich weiß, was a Seiten. Soll ich jetzt was? Jetzt zeig ich dir was. Weißt, wie viel Seitentasten das ich hab? Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, dann ist ein Loch drin. 7, 8, 9, 10, 11. Okay? Leit, ich weiß, was eine verfickte Seitentaste ist! Mehr wie alle Arme drucken kann ich nicht! Aber MMO Maus, verstehst? Backseat Gamer. Haltung ändern, rutschen. So, Maus 4, das Ding da. Ja, oder halt V, Nahkampftasten. Das ist totaler Schwachsinn, was soll das für Tasten sein? Was soll das für Tasten sein? Da hau ich normal zu. Und jeder normale Backseat-Gamer müsste eigentlich sofort sagen: „Wie, du haust auf 6 zu, bist du geistig behindert?“ Tja, ich hab halt aber 12 Maustasten an der Seiten, die ich auswendig in der Muscle Memory kann. Verdammt, beeil dich, Sergeant. Spritze. Wer hätte das gedacht? Jetzt geht's auf einmal. Hoch mit ihm. Watcher. Zeit zu gehen. Okay, unterwegs. Rein mit ihm. Gut gemacht. Du auch. Wir müssen wissen, wohin sie Hassan bringen und ihn abfangen. Wir wecken ihn auf und plaudern mal. Wird er reden? Ich kann sehr überzeugend sein. Und öffnet den zweiten Knopf ihrer Bluse. Colonel Vargas. Tobi, haut drück, mir jetzt wieder ein Resub. Foxy. Ich dachte, wir wären schon beim Du. Lese ich gleich. Das muss ernst sein. Ist es. Ich brauche Hilfe. Das ist ja storylastig irgendwie. Ich sitz nur da und tu irgendwie nix. schmuggelt einen iranischen Terroristen über die Grenze. Laswell, Terroristen kommen nicht über die Südgrenze. Wir wissen das, Sie wissen das und genau deshalb Der neue Meier, auf das Scrollrad drücken ist nicht Taste 4. Wer ist mein Ziel? Major Hassan Zyani. Es ist jetzt schon krass, wie viele Leute da im Chat reinschreiben, die absolut offensichtlich null Ahnung haben. Also wirklich null. Null. Zero. Zero. Es ist ein bisschen erschreckend, dass es ist sehr wenig Gameplay bis jetzt. Jetzt haben wir wieder, jetzt ist es 5 nach 9. Aber alles im Blick. Dreiviertel Stunde lang, wie viele Leute wieder erschossen? Gefühlt sechs. Da unten tut sich was, Alejandro. Schaut, Grafik jetzt wieder normal aus, anscheinend. Oh, mexikanische Einwanderer. Ablenkung. Sie könnten gerade Hassan wegbringen. Okay, ist das FBI involviert? Eine Stunde entfernt. Momentan liegt alles bei euch. Bereithalten. Ich hab das Spiel weder auf einer HDD noch einer SSD, sondern auf einer NVMe. Das Ziel bewegt sich. Sie sind wohl in einem Boot über den Fluss. Suchen wir es. Gute Idee. Wir sind dran, Watcher. Alejandro, lass Hassan nicht über die Grenze. Verstanden, Ende. Kommt er rüber, ist das die Zuständigkeit der USA. Dann müssen wir das wohl verhindern. Schluss jetzt. Sí, Coronel. Da, Nordseite. Das ist ein Boot. Stopp hier. Wenn man's genau nimmt, ist ein NVMe aa a SSD, ja. Bloß nochmal ungefähr 12 Mal so schnell. Oye, escucha. Das Kartell verlässt Hassan schnell. Hey, das ist Sprite-Flaschen. Schleichwerbung! Schleichwerbung! Bereit machen. Das ist wieder so hell, dass man nix. Das Las Almas Kartell kooperiert mit dem Iran. So, was haben wir für eine Waffe? Haben wir wieder bloß eine Pistole? Das ist neu. Und wenn Hassan rüberkommt? Taktikänderung. Hassan schon wieder. Und die Hassan darf jetzt bald einmal irgendwie mehr wie zwei Leut erschlagen. Was ist da, der Schäfer, was? Das sind auch Sprite-Flaschen. Psst, Stimmen. Ich zähle vier Feinde. Ich sehe Hassan auf der Mauer. Ja, dann erschießen. Wen meinst du da damit? Mierda, acaba de cruzar. Wir dürfen ihn nicht verlieren. Ja, dann Wir müssen eingreifen. Ja, dann. Despejado. Du kannst da nicht schießen, wenn ich anfang. Das Ziel ist rüber. Besoffener Uhu, muss ich wieder alles allein machen. Wir folgen ihm. Colonel, das ist nicht ratsam. Sie haben dort weder eine Schneller, weil bis du die Leiter aufgrabst, dann geht die Welt unter. Machen Sie dem FBI Druck und kontaktieren Sie die örtliche Polizei. Ende. So, wie viele Leute stehen jetzt da hinten und schießen mir ins Gesicht? Ich mag's gar nicht. Boah, leck, wo haben wir denn das jetzt? Jetzt ist der Hassan aber in irgendeinem Dreckloch verschlumpen. Verschwunden. Sichtkontakt! Negativo. Er ist weg. Dann verfolgen wir ihn. Na los. Gackerl Pain, I can feel it. Gackerl Pain! Gackerl Pain! Ist das auch wieder so eine scheiß Burstwaffe, aber das. Das Kartell wird ihn zu einem Lagerhaus in der Stadt bringen. Ich mag nicht auf Hund schießen. Wir müssen es finden. Ich mag nicht. Ich schieß jedem Menschen ins Gesicht, aber keine Hund. Pass auf. Brauch keine Taschenlampen, du leichst eh alles voll. Hey, raus aus meinem Garten, verdammt! Oh, der Hassan ist im Garten. ¿Quieres que te mate, gringo? Entonces retrocede. Hassan will hier entlang. Komm. Da draußen ist jemand. Ja, ich schieß gleich ins Fenster, du alte Hur. Por acá. Hey! Was Spezialeinheit, bleiben Sie bitte drinnen. Gehen Sie wieder rein! Oh, Scheiße! El campo está libre. Okay. Muévete. Waffe auf den Zivilisten halten, um ihn zu beruhigen. Only in America. Oh, da ist Garagentür, da machen wir einen Slider. Oh, Mama. Oh, da kommt der Gangster Squad. Abflug. Schnell. Mach auf. Ich gebe Deckung. Verpisst euch von hier! Ja, Sargento. Oh, oh. Die Polizei ist unterwegs. Geh an die Tür. Aléjate, gringo. Was? Geh an die Tür? Spezialeinheit! Spezialeinheit! Spezialeinheit, bläh! Willst du auch? Runter mit der Waffe! Nein, nein, nein! Wieso haben Sie das getan? Hoppala. Der hat einen Baseballschläger gehabt, das war Selbstverteidigung. Hallo, wir haben in fucking America. Mach auf jetzt da. Mach die Bude auf! Spezialeinheit! Spezialeinheit! Spezialeinheit, bläh! Jetzt bin ich wieder gekippt, aber du auch. Runter mit der Waffe! Treten Sie zurück! Okay. Sofort! Ich hab dir letztes Mal schon in die Fresse geschossen, du komischer supercool Brutal. Und wo ist eigentlich deine Freundin? Die versteckt sich da. Okay. Was ist mit dir? Rodolfo, los geht's. Rodolfo, los geht's. Den Hund werde ich nicht erschießen, auch wenn er mich frisst. Das zählt er dann nicht als Tod. Wir sind an der Ecke Flores und Barrancas. Ziel bewegt sich westlich zu einem Lagerhaus. Verstanden. Ich schicke die örtliche Polizei. Und dieses. Roger, Ende. Ah, da vorne, der Gangster Squad, ich hab's genau gesehen. Oigan, los veo! Cartel patrullando. Cartel patrullando. Schalte sie aus. Alles sicher. Despejado. Warum darf ich eigentlich keine Gegner sehen in dem Spiel? Alles klar? Frag ich mich, Alter. Warum muss ich da immer blind werden oder alles stockfinster sein? Alles gut. Hier durch. Okay. Alejandro. Hassan könnte alleine sein. Nicht lange. Ich bin nicht gestorben. Spezialeinheit, runter! Zum Teufel! Verschwindet aus meinem Haus! Ey, warst du nicht vorher schon in dem anderen Haus? Ich suche jemand anderen. A la verga, bewache sie! Oh. Der Mann, der eben hier durchkam. Bist du ein Gangster, ese? Bewache sie! Der Mann, der eben hier durchkam. Wo ist er? Ah, mierda. Watcher, schicken Sie Hilfe. Ein Zivilist ist verletzt. Rodolfo, auf geht's. Roger, welches Haus ist das Ziel? Fang mit dem zweistöckigen blauen an. ¿Por qué? Das Überwachungslicht ist gerade ausgegangen. Zweistöckiges blaues Licht. Lokale Polizei. Haus. Laswell hat Wort gehalten. Tu einfach, was sie sagen. Wir klären das. Boah, ich hab überhaupt... Was so? Ich hab überhaupt nix da. Null. Lokale Polizei. Druck 3 und tu deine Knarre weg und er schießt mich nicht. Ja, gut, wir haben in Amerika, aber was sie sagen. Wir klären das. Warte mal, gehen wir mal ins Licht und schauen mal, wie unsere Hautfarbe beieinander ist. Warte mal. Ich will deine leeren Hände über dem Kopf sehen. Entschuldigung, ich hab keine Ahnung, wie ist mein, ja, ich seh schon, meine Hautfarbe ist einfach nicht richtig, da kann man schon mal aus Versehen schießen anfangen. Gomez, warte. Das sind Ihre Leute. Ist schwierig, euch vom Kartell zu unterscheiden. Wo ist euer Verdächtiger? Wir haben ihn zugewiesen. Alter, was? Stell dir vor, du bist in der Polizeikontrolle und jemand schießt mit dem Raketenwerfer auf dich. Tu die Knarre raus, tu die weg. Tu euch alle weg. Und den Typen mit dem Raketenwerfer da, Alter, was ist denn mit ihm? Können wir aufstehen wieder? Los! Ja, ja, geh mal in Deckung jetzt. Greif an, wenn sie nah genug sind. Ja, kann ich bitte? Jetzt bin ich halt dann gleich narrisch, gell? Da kommen noch zwei. Greif an, wenn sie nah genug sind. Ja, ist gut, hab schon verstanden. Ich darf's nicht vorher schon umbringen, ich muss warten, bis die Polizeiautos reinrennen. Halt dei Maul. Gib mir mal die AK, die da liegt. Ja, danke schön. Ja, merci dir. Kim? Wo hat's denn? Du da oben halt dei Fotzen. Du da drin halt dei Fotzen. Da, wo sind wir? Was durchsuchen wir? Betritt das Lagerhaus. Okay, ich hab schon verstanden. Gib mal. Haben wir da was Besseres, auch? Ja, ich nehm die Kiste auf, das passt schon. Entrando. Bin da. Bin da. Blendgranate, ja, Blendgranate, wichtig. Servus. Geh mir ja lang auf den Sack. Oh, haben wir schon wieder fast wie in einem Horrorspiel. Aber halt nur fast. Was müssen wir da? Lokalisiere. Alle. Na, was ist denn? Warum, warum, warum? Seit wann muss ich denn? Ach, geh, Kim! Mach auf! Was ist mit dir? Halt deine Schnauze, du Mongo! So, wer schießt jetzt da einer auf mich von denen oder nicht? So, was mit der Knarre in der Hinterbeine? Leg dein scheiß Waffending hin, weil ich euch alle umrasier! Schnauze! Geh in den ersten Stock. Da bin ich schon. Bis du das Labern anfängst, bin ich schon fertig. Halt dei Maul. Rein, her. Schnell vergessen, du Spacko. Seid nicht alles doof, ich bin nicht gestorben. Peng, peng, peng. Ah, ah. Zwei Kugeln in die Brust, eine ins Maul. Und noch nachgestiefelt, damit nix passiert. Oh, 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 drückt er ab oder nicht? Oh nein, der Hassan mit dem Haschisch! Der Haschisch hat der Bubatz Hassan. Weißt du, wer ich bin? Du bist ein Terrorist, pendejo. Ich bin Soldat. Und hier, um zu kämpfen. Nein. Lasst ihn brennen, wie Ghorbrani brannte. So krass, ey. Hey, ich seh Rauch. Wie ist dein Status? Hab's Haschisch gefunden. Rodolfo, ich geh jetzt rein. Coronel, nicht! Ich komme nicht raus. Rodolfo, wo bist du? Hör zu! Rodolfo! Hassan ist nicht hier. Wie es aussieht, bringen sie ihn weg. Rudi! Etwas überquert den Atlantik. Es ist ein Schiff. Es liefert irgendwas. Halt durch, Bruder! Ich schaff dich! Oh, mi bubbert's mit. Ja. Hassan steht wieder in Las Almas unter Kartellschutz. Zuhören und aufpassen. Mexikanische Spezialeinheiten haben bestätigt, Hassan schafft was Großes Richtung US. Es könnten Container mit Raketen sein. Wir wissen nicht, wie viele, und kennen die Ziele nicht. Deswegen müssen wir Hassan fangen und zum Verhör bringen. Wir schicken Soap und Ghost mit der nötigen Unterstützung, um sich den mexikanischen Spezialeinheiten anzuschließen. Wir können keinen Krieg in Mexiko starten, General. Natürlich nicht. Ich beauftrage Philip Graves und seine Shadow Company Söldner als Unterstützung. Mit deren Einsatzregeln können wir das leichter durchziehen. Verstanden, Sir. Finden wir Hassan. Alejandro! Sergeant McTavish! Nenn mich Soap. Lieutenant! Laswell sagt, alle sagen Ghost. Eigentlich glaube ich, es wäre ihm lieber, wenn... Das ist genug! Willkommen in der Stadt der Seelen. Ich war noch nie in Mexiko. Das ist nicht Mexiko. Das ist Las Almas. Shepherds Auftragnehmer kommen als Verstärkung. Sie bringen Hardware, sie brauchen Platz. Meine Basis gehört euch. Gut. Wo ist Hassan? Kartellunterschlupf, 10 Kilometer. Steigt ein. Schöner Film, den du da schaust. Geht mir voll ähnlich. Es ist ungewöhnlich. Das ist mein Stellvertreter, Sergeant Major Rodolfo Parra. Ich mein, mir werden schon noch Missionen kommen, wo man mal ein bissel umeinander schießt. Kannst du Spanisch? Nein. Also, nicht immer Schleicher, Peng, Schleicher, Peng und in einer Kampagne, da schieß ich drei Leut, ich weiß jetzt auch nicht. Weißer Truck, vier Bewaffnete. Hey, hey, tranquilo. Ruhig. Das ist normal hier. Waffen auf der Straße sind Sache der Polizei. Wo ist die Polizei? Nun, Las Almas hat ein ernsthaftes Problem. Ja, lustig, dass keiner was sagt, dass da ein steht, der mit einer Totenkopfmaske auf. Das interessiert doch die Korruption stellt, verschwindet. Was ist mit dem Militär? Unsere Ausbildung ist gut. Also rekrutieren die Narcos Soldaten. Und euch nicht? Wir sind von hier. Wir sind los Vaqueros, die Cowboys. Wir lieben die Stadt. Und wir würden für sie sterben. Kinder, Waffen und Ballons. Mal was Neues. Die Narcos wollen so die Leute für sich gewinnen. Sogar die Kinder? Ganz besonders die Kinder. Was steht auf den Tüchern? Narcomantas. Kartelldecke. Warnungen von El Sin Nombre. Markierung für sein Revier. Die Straßen hier sind voller Tod. Wer ist Sin Nombre? El Sin Nombre, der Namenlose, der Anführer des Las Almas Kartells. Wo finden wir ihn? Gar nicht. Keiner weiß, wer er ist. Aber er ist überall. Und das ist die Schwierigkeit. Aber los Vaqueros mögen es schwierig. Mit deiner Maske passt du gut hier rein, Ghost. Oye, cálmala. Kontrollpunkt von der Armee. Nach rechts, wir weichen aus. Wieso? Einige Truppen gehören zu El Sin Nombre. Wie ich sagte, er ist überall. Er versteckt Hassan in einem Dorf Alter, was ist denn mit dir jetzt? Ja, was, warum? Ich will jetzt auch noch meinen Geburtstag mit den Verwandten feiern müssen. Immer dieser schöne subtile Hinweis, dass man Geburtstag hat. Teamführer. Alles gut, du Penner, was soll denn, warum? Feuerfreigabe, Vaqueros. Warum? Wo halten Sie denn Hassan? Weißer zweistöckiger Bau am Stadtrand. Todos los Víctors estén listos. Tres, dos, uno. ¡Entra, entra! Gleich, wenn's klar ist. Sicher. Warum, Alter? Warum? Der kam aus dem Nichts, stolzer Löwe. Alles Gute zum Geburtstag. Kuss auf die Nuss, merci, Schnauze. Hast ein bissel was vom Geburtstag gekriegt? Wenn's nicht alles ist, dann bin ich zufrieden. Merci dir. Los! Zivilisten? Bitte, bitte, bitte. Das Kartell hat übernommen. Ist jetzt ein Unterschlupf. Guter Ort, um Hassan unterzubringen. Rast der Kubaner nicht aus, rast du aus. Bewegung. Jetzt haben wir ein bissel was zum Schießen, oder was? Alle Víctors vorrücken! Copiado. Mai rückt vor. Sie sind am Boden. Vorwärts. Wo is da noch einer? Unten, und ich seh ihn net. Munition. Oh ja, jetzt is es, das sind die Missionen, die ich haben will. Ich hab sie! Sicher. Sichere das Haus. Dann holen wir uns Hassan. Das Kartell wird ihn schnell wegschaffen. Wollt ich immer noch net, was ich sagen soll. Löwenzeit, merci. Die Tür. Achtung, sie sind bereit. Ich seh nix. Tür beendet. Schreck mich net so. Wichser. Was haben wir für Pistolen dabei? Immer halt. Was is denn mit dir da drin? Kein Anzeichen von Hassan. Noch nicht. Leg da Granaten ein, du Kloppspaten, du! Sicher. Was ist mit den Familien hier passiert? Das Kartell bringt Gewalt. Und sie fliehen. Halte dich bereit. Das klassische eine Patrone verschossen, nachladen, das mach ich schon immer so, ja. Hat mir auch schon sehr oft das Leben gekostet. Warte. Víctor 2, ese es 11. Despliega humo. Estamos mudando al exterior. Copiado. Lanzando granada de humo. Liegen. Wo ist deine Familie, Alejandro? Ich halte das geheim, Bruder. Zu Ihrem Schutz. Wir haben Tarnung. Los jetzt. Mir Nassau. Hier haben sie Hassan versteckt. Rechnet mit Gegenwehr. Todos los equipos, listos para contención. Preparen para abrir brecha. Avanza, avanza. Sicher. Kein Hassan. Erster Stock. Sie, Marcus, gehen wir nach oben und holen Hassan. Konzentration. Zero Depth möcht ich sehen in der Mission. Wenn Hassan hier ist, dann in diesem Raum. Er liegt unterm Tisch und hinter der Couch! Du Arschloch, du Dreckatz! Sicherheitsblendgranaten! Mit nix passiert. Sichern den Raum. Ich gebe Deckung. Wir sichern den Raum. Da is noch jemand drin, das weiß ich hundertprozentig. Wir haben Hassan in der Enge. Rein da. Kein Hassan. Kein Hassan, er soll Blendgranaten einsetzen. Negativ bei Hassan. Entendido. Sie müssen ihn verlegt haben. Wann? Vor kurzem. Quds-Einheiten, seine Flagge. Er war hier. Alejandros Infos waren gut. Comandante, die Armee kommt. Scheiße. Was ist los? Na, die Armee. Bitte. Wir kriegen Verstärkung. Negativ. 03, Rückzug, sofort. Net. Verstanden. Net. Was sollen wir tun? Net. Meine Männer decken. Mehr Kohle für mehr Skill. Rücken wir ab. Leider Gottes kann man sich Skill net kaufen, das is dumm. Leit, bitte, bitte, hört's halt bitte mitten unter dem Stream, bitte. Hört's halt bitte auf. Du meinst wir gegen die scheiß mexikanische Armee? Nicht direkt. Diese Truppen arbeiten fürs Kartell. Schluss. Sie helfen dem Kartell. Warum? Einfach warum? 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 5 Minuten, 1 Minute, 1 Minute, 250 Euro, ich kapier's net. Mister Gaps, welcome to the squad. Warum? Ich kann einfach, warum? Warum? Weil Zipfel. Okay. Okay. Haltet's eier Maul. Merci dir. Viel Spaß im Freiburg-Spiel. Leute, danke schön, ernsthaft, aber bitte übertreibt's es halt nicht so mit diesen Beträgen, weil die Leute nur da sitzen und nur labern. Genauso wie Maustaste 4. Die genau gleichen Leute. Genau die gleichen Leute han das, die dann sich da darüber das Maul zerreißen. Gut, ich reagier nimmer. Kartell Hassans beschützen. Von ganzem Herzen danke, aber es ist halt einfach lächerlich. Nicht feuern. Ich bin nicht eier Schaubühne, wer die meiste Kohle hat. Mehrere Fahrzeuge, okay? Truppentransporter, Zusammenreißen, leicht gepanzert. Danke, Maul halten. So. Ich muss irgendwie Leute erschießen, hat's geheißen. Was nicht? Lasst sie rankommen. Ich weiß nicht, was das jetzt soll. Verstehe ich nicht. Danke natürlich, aber das ist einfach übertrieben und ihr wisst es. Und um nichts anderes geht's. Feuer frei! Wir sind gepanzert! Die Helme zielen! Die sind schwach! Sie setzen Schilde ein! Gib mir mal das Ding da. Ein normaler Soldat? Nein. Okay. Okay. Da hätte man nicht so schnell nachladen müssen. Bum, bum! Bum, bum! Wir sind sicher. Versteck sammeln. Okay, die Männer sind sicher. Die haben ja tatsächlich aus Beton, gell? Was ist denn das jetzt? Da werden wir ausgeheuert. Das ist nix, ey. No, no. Wir müssen mal aussehen. Wir müssen mal aussehen. Spring mal aussehen. Die Armee ist direkt hinter uns. Die Armee ist direkt hinter uns. Wir schütteln sie in den Bergen ab. Abhauen. Ausschwärmen und in der Nähe bleiben. Die alte Route? Geradewegs zur Brücke. Geradewegs zur Brücke. Ja, ja, da haben wir schon einmal runtergesprungen und dann stirb ich wieder. Jetzt lad mal das Ding noch. Jemand schon. Die Armee hat uns! Deckung! Ja, Deckung, Deckung, wo denn? Die einzige Deckung, die da oben ist, ein Baum. Ich seh keinen. Da ist einer, da ist einer. Da ist einer. Sind die auch wieder panzert oder sind die nicht panzert? Wo wurde sie getroffen? Rückenpanzer. Ja, alles gesichert? Alles gut. Verpissen wir uns. Vorerst, wir müssen weiter. Los! Abflug. Kennst du diese Pfade? Sehr gut, aber die Armee auch. Wir können keine Armee aufhalten, wir brauchen Evakuierung. Er geht den Berg über, sich in die Hose geschissen, der gute Mann. Evakuierung anfordern. Sí, Comandante. Gib Gas! Gazastreifen! Ah, ja, ja. Alle Schützen, hier halten, Deckung beziehen. Wo sind sie? Da sind sie, da oben ist einer. Da oben ist einer, da ist einer, da oben ist einer. Ah, ganz schlecht. Ah, ganz schlecht. Erbiete sofortige Evakuierung bei der Brücke über den Rio de las Almas. Ich seh keinen. Bitte bestätigen. Siehst du noch einen? Ich seh keinen. Doch, da ist noch einer. Lad nach. Vorerst, da kommen noch mehr. Weiter. Schon was von Rodolfo gehört? Vorwärts. Nein, Rodolfo. Kein Funkkontakt. Wie viel Schuss haben wir noch? Dann Weiß ich nicht. Hier durch. Die Berge blockieren den Funk. Ja, schadet nicht. Ob da ein Mann durchgekommen ist? Das mag ich sehen. Hoffen wir es. Wie lautet der Plan? Am Fluss ist eine Brücke. Dort evakuieren wir. Ja, da ist wieder Deckung, kommt gleich wieder die Armee, hundertprozentig, sag ich doch. Kontakt! Raketenwerfer! Fast leer! Armee auf der Kammlinie! Ja, was war denn? An. Am Fluss ist eine Brücke. Es hat jetzt nicht echt viel Sinn gemacht, dass ich da stirb, ich war hinter der Deckung. Que Dios nos ampare. Was war das? Letztes Magazin! Hier ist Munition! Gib Munition! Munition wo? Wo, Gegner? Oh, ja, ich hab schon verstanden. Ja, ich hab schon verstanden. Wo noch? Da ist noch einer. Da ist keiner. Wo man ist keiner. Ah, wo? Gib ihm! Jemand getroffen? Jemand getroffen? Ich war kurz getroffen. Verstanden. Zu mir. Verstanden? Sie, fliegen. Sie, fliegen. Hier müssen wir springen. Headshot mit dem Raketenzap. Ja, ich glaub, es hat sich schon angefühlt, als hätten wir etwa mit dem... Oh nein, ich muss springen! Kriegen wir hin. Pinche cabrones sind nicht weit weg. Springen! Wohin jetzt, Alejandro? Sie, fliegen! Vorsprung. Es gibt einen Weg den Berg hinauf. Rodriguez, Funksignal. Negativo. Wir müssen zum Fluss. Gefunden. Negativo. Escucha, hört ihr das? Da kommt ein Heli. Sí, sucht euch eine Schussposition. Wir überraschen sie. Wo geht es zurück? Was für Schussposition? Geradeaus hinter dem Helikopter. Sie wollen uns den Weg abschneiden. Wir müssen an ihnen vorbei. Da schießt ma, oder net? Nur eins weiter viere müsst. Feuer frei! Da, da, da. Feindliche Verstärkung! Und das is halt das, da wenn's einfach zu lang. Oh, da is noch was. Ah, schon wieder Granaten. Schon wieder Raketenwerfer. Kleiner Zigeuner. Hey, Raketenwerfer, Sepp. Müssen wir. Wie lang wer ich denn da mit der MP draufhalten müssen auf den gepanzerten Volldeppen? Oh, viere sprinten, Blendgranate einsammeln. Den Hügel hoch. Es ist nicht weit zur Brücke. Hast du noch Munen dabei? Alejandro, du bist beim Munenrepertoire. Sie könnten Schützen positioniert haben. Aufpassen. Hey, easy, Alter. Ich sag doch nur Pro Gaming. Was anderes seh ich da net. Da ist die Brücke. Also die Waffen hat schon Kein Sichtkontakt zur Evakuierung. Der Funkhahn nicht an. Der Recon ist ein bisschen over the top, das ist wahr. Wir funken, wenn wir da unten sind. Da lang. Schau hin. Wenn wir da jetzt einfach ein Seemannskäppche machen, dann wär gleich Ruhe, hätten wir's durchgespielt. Spring runter, Sergeant. Sergeant. Bin ich runtergespringt. Diese Klippen sind gefährlich. Du kennst den Weg. Haben damals die Schule geschwänzt und hier gespielt. Bis die Kartelle gekommen sind. Ja, die Narcos haben alles verändert. Alter, was ist denn mit euch? Wir kraxeln da als Kinder umeinander, als ihr besoffen. Kennst du ein Wunder, dass ihr noch lebt? Scharfschütze! Ah, nicht. Bewegung! Oh, Scheiße. Oh, Scheiße. Wo? Da unten? Nein, ich seh en blitzen. Verdammt guter Schuss, Kumpel. Wer immer den da unten jetzt erschossen hat, ich weiß nicht. Was tun die jetzt? Kommen die da jetzt nach oder was tun sie? Die Armee verfolgt uns immer noch. Müssen wir laufen. Müssen wir laufen. Bissel bluten, regeneriert sich schon wieder. Du hast uns in eine Sackgasse geführt. Wir springen von hier. Verliere deine Waffe nicht. Warte mal, was? Ja, du bist dran. Geronimo! Kämpfe! Alles okay, hermanos? Positiv. Ich hab's überlebt, ich weiß nicht wie. Atme noch. Den Fluss runter zur Brücke. Die Felsen als Deckung nutzen. Die Felsen als Deckung nutzen. Alle Einheiten, hier Victor 01. Hört mich jemand? 01. Hören Sie. Wiederhole. Hören Sie mich? Das Funkgerät empfängt was. Klingt amerikanisch. Was soll als Deckung benutzen? Die Felsen da rechts oder was? Feuer frei. Da kommen Sie, Feuer frei und taucht runter. Was ist mit ihm? Ich muss wieder auftauchen, guter Mann. Ja, ich hab's schon verstanden. Kann ich Nutze die Felsen als Deckung. Da rollt Armee. Ah, herzlichen Glückwunsch. Ich weiß jetzt auch nicht. Lass mich nach. Ich weiß nicht, wie er schwimmt und gleichzeitig nachlädt, aber wer wird's schon wissen. Ich seh nix! Ich seh nix. Doch, da oben. Weiter den Fluss entlang. Weiter den Fluss entlang. Okay. Da trotzdem gerne erst nachladen. Nachladen. Okay, okay, okay. Den Fluss entlang, los! Was ist? Ich hab eh schon alle erschossen, da brauchen wir nicht nochmal in Deckung gehen. Oh, da haben wir noch nicht alle erschossen. Ja, gehen wir halt raus, dann kann man einigermaßen schießen, oder ich weiß es auch nicht. Okay, Tauchi, Tauchi. Der Fluss bremst uns, Kumpel. Vorne wird es flacher. Ja, ich bin doch nicht, ich hab keine Deckung. Ja, ich hab die schon gesehen, da hinten voll oben mit der MP auf die Entfernung ist jetzt schlecht. Ah, lass mich halt zum Storchi. Wie war denn das? Da. Das kannst du auch mal anders schießen. Fahrzeuge auf der Brücke! Sind nicht von uns! Scheiße! Die Armee! In Deckung! Scheiße! Wir müssen hier bleiben und evakuieren. Nein, wir müssen mit dem MG weiter! Weg, weg! Weg, weg! Wieso sterben wir nicht? Das Beton schon wieder. Hier ist Shadow 1. Greifen die Brücke nördlich eurer Position an. Ich sehe aber nichts im Nachfeuer. Wer zur Hölle ist das? Commander Graves, Shadow Company. Sie gehören zu uns? Shadow 1, Bravo 07. Geschossen. Treffer. seid sicher. Schön, euch zu sehen, Jungs. Gleichfalls, Kumpel. Da lang. Ja, es ist übrigens so, mal ganz kurz zur Unterbrechung. Im Augenwinkel seh ich's ja, das ist genau das, was es auslöst, was ich nicht will. Im Chat wird umeinander diskutiert jetzt, was ist Jammern, was ist nicht Jammern, was ist zu viel Geld, was ist zu wenig Geld, ich weiß es nicht, bla bla bla. Das ist genau, was es auslöst, was ich nicht haben will. Und darum die ganz dicke Bitte, bitte reißt euch mit diesen Beträgen zusammen. Es ist sowieso unvermeidlich. Es passiert mal, da sagt keiner mehr, aber wenn's so penetrant und mit purer Absicht gemacht wird, es hat keinen anderen Hintergrund als den, dass jetzt da im Chat drüber geschrieben wird und sich unterhalten wird. Und ich mag gar nicht wissen, wie viele Leute das daheim sitzen und nix schreiben und sich das Gleiche denken. Es ist nur negativ und sonst nix. Ich lass mir schon was eingehen und es ist auch in Ordnung und so weiter. Ich freu mich, natürlich freut mich das. Aber das kam jetzt aus dem Nichts vom Herrn Löwensepp. Das sind so Sachen, was soll ich da drauf sagen? Das ist jedes Mal das Gleiche. Ich weiß nicht, was ich sagen soll dazu. Außer merci. Aber dass dann nochmal welche hinten nachkommen, ist einfach nur penetranter Schwanzvergleich. Und nix anderes. Dankeschön. Bitte reißt euch zusammen. Teilt es halt dann auf, wie viel haben denn das? Auf 20 5-Euro-Donations auf. Dann gspannen's die Leit nicht. Bitte. Danke und bitte. Marcel, welcome to the squad. Manu, merci für deine 6 Euro. Marvel Manic, merci für dein Zwickel. Mister Duran, bin einmal wieder da. Peng, peng, Zeit ist geworden. Merci für deinen Resub und Herr Stumpfel, merci für deine 3,50. Birger, du musst gscheiter zielen. Du, das zielt von selber, ich spiel mit Controller und Auto-Aim. Löwensepp, Schluss! Also bei mir war's einfach einmal jetzt, dass halt bei mir nix mit Vergleichen zum tun hat. Von dir hab ich nicht geredet, hör mir zu, wenn ich was sag. Dankeschön. Schluss jetzt mit der Scheiß-Donaterei. Es ist eh schon fast 10. Wir machen jetzt noch ein, zwei Missionen fertig und dann ist er Ruhe. Leute, wir haben ein Fluchtfahrzeug gefunden. Das ist das unendliche Thema, jedes Mal das Gleiche. 2 Kilometer nördlich eurer Position. Das ist Kartellland. Sie haben dort eine Anlage. Was reden eigentlich? Ihr hört sowieso nicht auf. Was reden eigentlich? Oh ja, endlich Autofahren! Shadow 1, bereit. Endlich aus dem Auto ballern! Los geht's. Oh, ich hab harte Arma 3 Flashbacks. Seid ihr bereit, Hassan zu schnappen? Mit Feuerschutz von oben? Tüten wir den Mistkerl ein, Graves. Verstanden. Wir stoßen unmittelbar zum Ziel vor. Shadow 1, Ende. Na los, die Geschosse ins Rohr! Ja, Commander. Navigation, Kurs auf die Anlage. Roger. Offizier, eine Hand auf den Knopf, wir fangen gerade erst an. Verstanden. Pilot, Sie haben die Kontrolle. Vor Ort umkreisen Sie das Ziel und bringen uns ran. Sir! Funk, ich will General Shepherd. Ich bin dabei. Shepherd ist dran, Sir. Das, was der Rookie hier schreibt. Shadow 1, hören Sie mich? Egal, weiter. Deutlich, Shadow 1. Sprechen Sie. Ich musste Ihre Jungs retten. Zum Glück haben Sie Freunde ganz oben. Dafür sind Sie da. Und jetzt die gute Nachricht. Wir haben was. Zu Hassan. Sind im Anflug zur Zielposition. Wir holen uns den Bastard für ein kleines Gespräch. Das wollte ich hören. Berichten Sie, wenn Hassan im Sack ist. Alles klar, Ende. Alle Shadows herhören! Die Jungs da unten! Mexikanische Spezialeinheiten 141 sind jetzt eure Brüder! Sie gehören zu uns! Erledigen wir das, ja? Ja, ja. Okay. Ghost, hier ist Shadow 1. Wir sind jetzt über der Anlage. Warten auf Sichtkontakt. Shadow 1, Bravo 07. Wir markieren unsere Position mit dem IR-Laser. Over. Verstanden, 07. Wie finden wir Hassan? Er wird eine bewaffnete Wache haben. Kartellschutz. Es gibt viele Verstecke. Graves bietet luftnahe Unterstützung. Das ist jetzt die Scharfschützenmission oder was wird das jetzt? Markierung setzen. Shadow 1, wir sind östlich der Anlage. Position ist markiert. Verzeihung. Ist das ein Bugfotzen AC 130? Bestätigt. TV, Verbündete sind mit IR-Laser markiert. Sichtkontakt bestätigen. Thermalsicht mit N? Ich seh überhaupt nix. Wo sollen da Verbündete sein? Shadow 1, Bravo 07, wir setzen IR-Markierungen. Habt ihr Sichtkontakt? Ich hab keinen Sichtkontakt, ich seh überhaupt nix. Doch, da ist was. Sicht bestätigt. Sicht bestätigt. Ja, er winkt. Er winkt. Shadow 1, Achtung. Hassan ist mit einer bewaffneten Wache unterwegs. Ihr deckt außen, wir sichern die Gebäude. Verstanden? 07, verstanden. Bewaffnete Wache. Wir sichern das Gebiet, damit ihr rein könnt. Ja, dann schieß ich einfach mal über den Haufen, oder? Zwei Unbekannte südlich der Stelle. Keine Waffen, kein Hassan. Zivilisten in der Gegend. Shadow 1, ein Truck verlässt die Stelle und fährt nach Westen. Bestätigt. TV verfolgt das Fahrzeug. Der Truck bewegt sich jetzt in südwestlicher Richtung auf dem Feldweg. Ich mag schießen! Vor ihnen sind Unbekannte. Sieht nach noch mehr Bauern aus. Warte. Seht ihr irgendwelche Waffen? Ich hab doch gesagt, der Haschisch Hassan. Hassan, Hassan, Hassan Haschisch. Verstanden. Scannt weiter. Der Truck hat gerade auf dem Weg angehalten. Da haben wir noch was. Oh, da oben putzt jemand mit dem anderen Schuh. Wir haben Ziel im Gewächshaus nordwestlich von uns. Markieren jetzt. Das Gewächshaus hat Priorität. Zurück zum Gebäude. TV auf diese Gruppe ranzoomen. Ich will Identifikation von Hassan. Ich seh keinen Hassan. Keine Sicht auf das Ziel. Keine Sicht auf Hassan. Der Armeekonvoi holt auf. Wir gehen rein. Wenn er flieht, nehmt ihn ins Visier. Graves, grünes Licht für den Außenangriff. Wir sichern dann die Gebäude. 07, verstanden. Haltet eure Köpfe unten. Oh oh. Alle Shadows, Freigabe für Angriff auf bewaffnete Einheiten. Nicht auf die Gebäude feuern. Nicht auf die Gebäude feuern. Wir schießen nur auf. Nutzt 25 Millimeter, um Kollateralschäden zu minimieren. Machen wir etwas Musik. Beethovens Neunte. Peng, peng. Bestätigt. Angriffserlaubnis erteilt. Überprüfen. Zivilisten im Gebiet. Grünes Licht für den Außenangriff. Wir sichern dann die Gebäude. Was? 07, verstanden. Haltet eure Köpfe unten. Was? Alle Shadows, Freigabe für Angriff auf bewaffnete Einheiten. Nicht auf die Gebäude feuern. Nicht auf die Gebäude? Nur bewaffnete Einheiten. Nutzt 25 Millimeter, um Kollateralschäden zu minimieren. Machen wir etwas Musik. Ja, auf was soll ich denn dann schießen? Da blinkt's doch. Ja, das sind aber meine Freunde. Angriffserlaubnis erteilt. Da brauch ich nicht drauf schießen. Was? Ich versteh nicht. Alle Shadows, Feuer frei. Okay. Feuer frei. Da sind nicht überall Zivilisten. Was soll jetzt da tun? Ziele überprüfen. Zivilisten im Gebiet. Gute Angriffe. Gute Angriffe. Ich hab nicht gewusst, dass ich mit dem riesen Kanonending so genau zielen kann. Was soll jetzt das sagen? Ist da noch einer? So geht das. Peng, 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 peng! Was passiert, wenn ich mit dem 40 Millimeter schieß? Warten meine Freunde. Ja, haben wir noch weitere Einheiten in der Gegend? Ich seh nix. Keine Aktivität. Du, ich seh nix. Alle sichtbaren Ziele ausgeschaltet. Peng, peng, peng. Na, Leute, jetzt, schöne Grüße nach Österreich. Merci für den Fünfer, Bussi aufs Nussi. Leute, Schluss jetzt mit Donations. Dankeschön. Schöner Gruß an unsere Lieblingsnachbarn. Verbündete markieren die Stelle. Scheißt mir lieber den Chat voll mit Hashtag Lieblingsnachbarn. So schaut's aus. Ziel erfasst. 07, Markierung bestätigt. Grünes Licht, weiter. Markierung bestätigt. Shadow 1, wir bewegen uns jetzt. Wenn das Ziel abhaut, sagt uns Bescheid. Shadow 1 bestätigt. Soap, sichere die rechte Seite. Aye. Ja, das ist schon ganz nett gemacht, aber irgendwo irgendwie unterhalten wir uns nach dem Stream drüber, was ich bis jetzt vom Spiel halt. ¡Bájense, bájense! ¡Este es territorio de Las Almas! ¡Hijos de puta! Auf Flüchtige achten. Es ist kein Doom, ja, das stimmt. Scanne nach Hassan. Da unten sind eine Frau und ein Kind. Nicht schießen. Ich hab schon gesehen, Frau und Kind, ich hab schon gesehen, ich schieß nicht. Feind getroffen. Oh, Graves, negativ für Hassan. Kommen da jetzt mehr, oder was? Feuer von Zivilisten fernhalten. Mehrere Fahrzeuge. Was soll der? Der hat doch eine Knarre in der Hand gehabt! Mein Kruzifix, was ist das für eine Behinderung? Scanne nach Hassan. Himmel, Vater! Hast du Sichtkontakt? Negativ. Bewaffnete Einheiten. Oder da, was steht denn da? Ah, ja gut, der steht. Nein. Negativ für Hassan. Der hat eine Waffe. Mehrere Fahrzeuge nähern sich von Süden. Feindliche Truppen bewegen sich auf die Stelle zu. Nein, nicht wieder hin! Mein Kruzif... Mein Gott, wie behindert ist denn das gemacht, sag? Wie behindert, sag, wie behindert ist denn gemacht? Scanne nach Hassan. Da lauft er weg, ich schieß, dann lauft er wieder hin! Was ist das für ein Mongo? Roger, Feuer von Zivilisten fernhalten. Ich weiß ja nicht, die laufen umeinander wie die größten Retards. Ich glaub, da, die weiß ich nicht, dieses Lebenshilfegebäude. Mehrere Fahrzeuge nähern sich von Süden. Den der mal weg. So, jetzt fangen die an zu laufen an. Ihr müsst aus dem Gebäude raus. Was soll jetzt das? Jetzt lauft er wieder nimmer da hin. Unterwegs. Graves, wir sind raus. Macht das Gebäude flach, jetzt! 07, verstanden. Nahfeuer. Macht das Gebäude platt? Für 40 Millimeter. Okay. Peng, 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 peng! So, hammer jetzt do nur e paar so Spackos, oder was? Do hammer einen, do hammer einen. Wehe, do lauft jetzt wieder irgendein Zivilisten-Mongo umeinander. Das zählt vielleicht zum Depth Count. Das werd dann schon ich entscheiden, was zum Depth Count zählt und was net. Kontakt! Ich seh do nur Depp umenanderliegen. Was ist da? TV, hast du Sichtkontakt ins Gebäude? Bestätigt. Ja, es geht so. Geht so mit dem Sichtkontakt. Da ist er drin, der Hassan. Das kann er sein. Kein Sichtkontakt zum Ziel. Anscheinend nur bewaffnete Einheiten. Ja, dann. Ghost, halt deine Leute zurück. Greifen das Gewächshaus an. Gewächshaus! Gewächshaus, adios! Freigabe, das Gewächshaus platt zu machen. Press F für Gewächshaus. Shadow 1, guter Treffer aufs Ziel. Wir rücken vor. Roger, 07. Guter Treffer aufs Ziel. Da hammer jetzt da noch irgendeinen Klappspaten. Ich hab alle in 1000 Stücke geschossen, das muss gelangen. Das muss gelangen! Hallo? Ist da noch wer? Muss ich noch was wegschießen? Ich weiß nicht. Hallo? Ich seh jetzt sonst keinen mehr. Was ist mit euch? Seid ihr besoffen? Was ist mit euch? Was ist jetzt? Geschosse sind raus. Schießen wir aufs Auto. Was ist denn jetzt? Ist jetzt. Schieß den Wasserturm weg. Das können wir probieren. Schießen wir das Haus auch noch weg. Peng. Kann damit die Hütten noch weg. Dort, die haben auch weg. Du, wir bauen halt um, die Hütten stört. Ich schieß jetzt mal auf meine eigenen Leute, weil ich glaub, es hat sich wieder irgendwas ausgehängt. Aufgehängt. Verzeihung. Peng. Nicht schießen, nicht schießen! Nicht schießen! Ja, aber ich weiß auch nicht, was ich sonst da soll. Wir fliegen da die ganze Zeit im Kreis und ihr schmatzt immer mit mir. Was ist denn LTM? Rakete ist raus. Oh, jetzt ist er umgefallen. Jetzt fällt er einfach um. Was genau soll ich jetzt tun? Schieß das Tor ein. Gib dem Team Deckung. Oh, das Tor einschießen. Hört sich aber gar nicht so schlecht an. Vielleicht. Drücke 2 zum Waffenwechsel. Ja, aber was für Waffenwechsel, Bruder? Macht überhaupt keinen Sinn. Nicht schießen, verdammt! Das Tor musst du aufschießen. Hab ich schon. Da ist kein Tor mehr da. Kann kein Tor sehen. Was für Tor müssen wir aufschießen? Schießen wir einfach alle Tore auf. Pass auf. Machen wir so, so, so. Tor 1, Tor 2, Tor 3, Tor 4. Nicht auf die Gebäude feuern. LTM drauf, wo? Da drauf. Gib dem Team Deckung. Ich kann nix tun. Waffen scharf. Ich kann nix mehr tun. Rakete kommt. Super. Nochmal vom letzten Kontrollpunkt. Da kann ich nix dafür. Shadow 1, guter Treffer aufs Ziel. Wir rücken vor. Roger, 07. Vorher hab ich den dort erschossen. Vielleicht hätt ich das nicht tun dürfen. Ich weiß es auch nicht. Schaffen die den? Schauen wir mal. Schauen wir mal, was er tut. Schauen wir mal, was er tut. Der läuft umeinander wie ein geistig Behinderter. Ich weiß nicht, was tut er denn schon? Ich glaub, der hat ein bissel zu viel Haschisch vom Hassan erwischt. Sollen wir's mal übertreiben? Hallo! Ich glaub, ich hab alle! Waffen scharf! Und jetzt? Hängen wir wieder. Ich weiß nicht, was ich tun soll, Leute. Tor aufschießen. Rakete ist raus. Jetzt hammer widder genauso weit. Vielleicht die Autos rechts? Ja, es heißt halt einfach nur, ich soll Deckung geben, aber es funktioniert halt net. Ich weiß net, was ich tun soll. Da wird auch so eine Person net richtig angezeigt. Drück Tab. Gib dem Team Deckung. Gib dem Team Deckung. Also Kampagne, seid's mir net bös, aber jetzt hammer wirklich bald so weit, wo ich wirklich sag, Kampagne ist fast schon unter aller Sau schlecht, gell? Irgendwo muss noch einer sein oder es ist ein Bug. Ich tät einfach alles platt machen. Da schieß mal einen von deine Leut. Das ist eine gute Idee. Geschosse sind raus. Achte auf die blinkende bla bla bla, ja. So, jetzt hammer den Typen da hammer noch. Ziel, wir rücken vor. Roger, 07. Die rücken vor. Gib dem Team Deckung. Jetzt warten wir mal und schauen wir, was passiert. Der lauft umeinander wie ein geistig Behinderter schon. Waffen scharf. Waffen scharf. Jetzt warten wir mal, bis er da vierer geht. Das ist einer von uns. Also das, wo die so blinken, das sind unsere Spezis. Da darf man nix tun. Jetzt ist die Frage, ob die den irgendwann sehen und erschießen oder halt net. Aber anscheinend ja net. Schau mal, vielleicht können wir ein bissel umeinander springen. Geschosse sind raus. Shadow 1, nicht schießen, nicht schießen! War easy durch, man kann sich schon ein bissel gstellen auch. Mister Orchkatzel, dann sag mir bitte, was ich jetzt tun soll. Mister Backseat Gamer Chef. Jetzt bin ich gespannt auf irgendwelche tollen Tipps, die dann funktionieren. Die Hütte beim Wasserturm. Die Hütte beim Wasserturm. Ah ja, pass auf. Mission Objective, gib dem Team Deckung. Ich muss auf Leut schießen, höchstwahrscheinlich, die vorrücken. Ja, die größte Bedrohung ist definitiv, definitiv diese Hütte da. Die, wenn ich net wegschieß, wie soll die Mission dann weitergehen? Schuss! Weiß nicht. Achtung, nächster Tipp. Du musst den Wasserturm umschießen, damit's weiterlaufen. Na, Moment, na, der war's auch net. Also irgendwie war das auch net die Bedrohung, vor der ich Deckung geben soll. Vielleicht auf die Häuser hinterm Zaun. Mir rotzen jetzt da einfach alles nieder, was da ist. Auf die Gebäude feuern. Ach so! Dann hab ich die Mission gefailt, weil ich die falschen Häuser beschossen. Hä? Also keine Ahnung. Shadow 1, gut. Starten wir nochmal nei, wenn's wieder da unten hängt, dann war's das. Bravo 07, wir markieren unsere Position mit dem IR-Laser. Over. Verstanden, 07. Wie finden wir Hassan? Er wird eine bewaffnete Wache haben. Kartellschutz. Es gibt viele Verstecke. Graves bietet Luftnahunterstützung. Wir sichern die Gebäude. Verstanden. Markierung setzen. Kann man das überspringen oder den Scheiß? Wir sind östlich der Anlage. 70 Euro Premiumware. Waffen ab. Mir deren die Leut richtig leid, die nur Bock auf die Kampagne haben. Ich spiel viel Multiplayer, ich werd viel Warzone spielen, da bin ich mir ziemlich sicher, und vielleicht auch DMZ. Mir deren die Leut leid, die Wert auf Kampagne legen, sag ich dir jetzt schon. Shadow 1, Bravo 07, wir setzen IR-Markierungen. Ja. Habt ihr Sichtkontakt? Hopp, Sichtkontakt, nochmal. 07, Markierung bestätigt. Nochmal. Shadow 1, Achtung, Hassan ist mit einer bewaffneten Wache unterwegs. Ihr deckt Hassan kann mich mal. Probieren wir's nochmal. Ja, das sind Sachen, das darf einmal passieren. Das darf einmal eine Mission, ein Mission Trigger hängen bleiben und so. Wenn es jetzt an derselben Stelle wieder hängen bleibt. TV, scanne nach Zielen mit einer bewaffneten Wache. Tschüss dann. Finden wir diesen Mistkerl. Shadow 1, ein Truck verlässt die Stelle und fährt nach Westen. Bestätigt. TV verfolgt das Fahrzeug. Wenn du als Spieler gute Singleplayer-Spiele haben willst, bist du nur noch gefickt. Ja, stimmt nicht ganz. Am Mittwoch soll ganz ein gutes erscheinen. God of War. Sieht nach noch mehr Bauern aus. Warte. Seht ihr irgendwelche Waffen? Ich seh da keine Waffen, da ist eine Frau mit Kindern, da sind Leute mit Waffen. Da müssen wir jetzt aufpassen. Mister Schimmer, Vanguard war auch schon. Wir unterhalten uns nach dem Stream noch kurz drüber, was ich von der Kampagne halte. Wir machen jetzt diese Mission noch fertig und dann schmatzen wir. Shadow 1, verstanden. Sicht auf mehrere Ziele. Markieren jetzt. Ja, ich seh schun hi. 07, keine Sicht auf das Ziel. Wie lautet der Befehl? Der Armeekonvoi hält auf. Ja, ich mein, das neie Wenn er flieht, nehmt ihn ins Visier. Graves, grünes Licht für den Außenangriff. Wir sichern dann die Gebäude. 07, verstanden. Haltet eure Köpfe unten. Alle Shadows, Freigabe für Angriff auf bewaffnete Einheiten. So, der hat e Waffen. Nicht auf die Gebäude feuern. Ich schieß net auf die Gebäude, ich schieß einfach bloß auf die Leit. Die sollen sich jetzt da nochmal verpissen da. So. Die laufen aber halt wieder umeinander wie die Gschocken. Den dun mer weg. Das is recht. Da sitzen zwei. Den dun mer weg. Darf jetzt fast hübsch gewesen sein. Da schießt mer noch hin. Der wird gelangen. Na, da is noch einer. Okay. Wo is jetzt da noch einer? Is das ein Guter oder ein Böser? Seh ich net, mir werren's rausfinden. Greif an, 2-5. Haben wir noch weitere Einheiten in der Gegend? Keine Aktivität. Zählt, unsere Spezien laufen weiter. Nochmal für alle Ultra Hardcore Backseat Gamer, die drei, die blinken, sind unsere Freunde. Oh shit, was weiß ich, gibt uns in Deckung, dass Verbündete markieren die Stelle. Sichtkontakt bestätigen. Ziel erfasst. 07, Markierung bestätigt. Grünes Licht, weiter. Shadow 1, wir bewegen uns jetzt. Wenn das Ziel abhaut, sagt uns Bescheid. Ja, ja, das haut net ab, mir haben das alles schon mal gemacht. So, sichere die rechte Seite. Aye. Wir können nur zuschauen. Generell wird in der Kampagne sehr viel zugeschaut. Auf Flüchtige achten. Flüchtige achten, ja, das ist wieder die Mama mit ihrem Kind. Unbekannte kommen gerade aus den Hab schon gesehen. Scanne nach Hassan. Oh, da han se. Roger. Da han se alle. Zivilisten fernhalten. Da han se alle. Ja, ja, da ist der andere Depp wieder, der mittendrin umdreht, wenn ich Schießen anfang. Bereich ist trocken. Mehrere Fahrzeuge nähern sich von Süden. Gehen wir erstmal den Weg. Truppen bewegen sich auf die Stelle zu. Ja, verpisst euch. Verstanden. Ja, jetzt lass mal Zivilisten weglaufen. Ja. Roger, unterwegs. Peng, peng. Macht das Gebäude flach, jetzt! 07, verstanden. Gebäude platt machen. PB, grünes Licht für 40 Millimeter. Gebäude ist platt. Ja, dann suchen wir da noch die anderen Klappspaten, die da noch umeinander laufen. Da ist noch einer. Da han zwei. Weitere Truppen im Gewächshaus. Weitere Truppen im Gewächshaus. Bewaffnete im Gewächshaus. Bewaffnete im Gewächshaus. Nicht schießen! Hassan könnte drin sein! Nicht schon wieder schießen. Sichtkontakt ins Gebäude? Bestätigt. Sekunde. Ich glaub, du warst schneller als die Story und im Gewächshaus war der Hassan, Sepp. Wir brauchen Ja, aber mehr wie Raketen drauf schießen kann ich nicht. Paddy Mittermeier, dich hab ich übersehen, merci für den Fünfer. Kennst mich noch? Um ehrlich zu sein, nein. Tut mir leid. Herr Taulinger, nee, nochmal merci. An alle merci, die ich übersehen hab. Wir müssen Hassan identifizieren. Da ist kein Hassan. Ich fahr einfach so rundrum. Kontakt zum Ziel. Anscheinend nur bewaffnete Einheiten. Nur bewaffnete Einheiten. Halt deine Leute zurück. Greifen das Gewächshaus an. Verstanden. TV, Freigabe, das Gewächshaus platt zu machen. Gewächshaus bitte einmal platt machen. Wir warten auf eine Freigabe, oder? TV, Angriff aufs Gewächshaus freigegeben. Das dauert aber auch ewig. Das hat jetzt ewig gedauert, bis das freigegeben wird. Und der wird jetzt. 40 Millimeter ist heiß. Shadow 1, guter Treffer aufs Ziel. Wir rücken vor. Roger, 07. So. Sie bewegen sich. Wir sind am Arsch. Ausschalten. Sie gängen eini. Hey, es geht! Wo steckt der Wichser? Er muss in der Anlage sein. Shadow 1, wann trifft dieser Konvoi ein? 07, Konvoi ist 6 Kilometer entfernt. Beeilt euch und sichert Exfiltration. Ich kontaktiere Rodolfo. Mach das. Graves, bereiten Exfiltration vor. Achtung, die Anlage ist unser letztes Ziel. Bestätigen. Bewegung in der Anlage. 07, bestätigt. Bewegung in der Anlage. Position halten, bis wir das Gebiet gesichert haben. Shadow 1, Truppenkontakt! Raketenwerfer! Was, Raketenwerfer? Schnell! Feindliche Truppen nähern sich schnell. Shadow 1, Ziele sind beim Wasserturm. Graves, den Wasserturm ausschalten, sonst sind wir erledigt. Wasserturm ist schon ausgeschaltet. Mehrere Treffer. Gleich nochmal. Ghost hat's erwischt. Hier ist ein Trupp. Mann am Boden. Evie, ich will eine Feuerwand um unsere Jungs. Lass die Hölle regnen. Die Hölle regnet schon. Na, da is noch was. Hammer noch was? Weißt was? Dei Haus stört mich sowieso. Anscheinend geht's jetzt. Weg mit dem Schund. Gesichert. Ghost, da regt sich nichts mehr. Wie ist euer Status? Da gehört jetzt ein Raketen eingeschissen in den Haufen da. Bestätigt. 1A Luftunterstützung. Verstanden, 07. 1A Luftunterstützung. Achtung, bis zur Anlage ist der Weg frei, aber das Tor ist versperrt. Verstanden. Verschafft uns Zugang, ja? Wir machen euch die Tür auf. Sekunde. Eng. Bumm. Guter Treffer aufs Ziel. Ghost, Tür ist offen. Ihr könnt weiter. Verstanden. Rücken vor. Feindliche Einheiten auf dem Weg. Gute Angriffe. Gib unseren Leuten Feuerschutz. Erst einmal sauber einrasiert, damit nix passiert. Sind da noch mehrere Personen? Ich seh keine Personen mehr. Sollen wir das Haus platt machen? Ich weiß es auch nicht. Ghost, zusammenbolzen? Keine Bewegung registriert. Verstanden. Wir rücken jetzt zum Eingang vor. Roger, wir sehen euch. Achtung, Konvoi ist 3 Kilometer entfernt. Beeilt euch. Was für ein Konvoi? Alejandro, was ist mit der Exfiltration? Noch 5 Minuten. Das wird knapp. 5 Minuten. Also dann 5 Minuten. Brechen durch. Shadow 1, Hassan ist identifiziert. Er geht nach oben. Graves, er verlässt den ersten Stock im Nordwesten. Da is er, der Hassan, ich seh ihn genau. Möglicherweise identifiziert. Ja, das ist Hassan. Da is der Hassan. Ich weiß nicht, sollen wegbomben oder was? Mehr feindliche Truppen auf dem Hof. Alle ausschalten. Sichtkontakt zu Hassan. Shadow 1, wir haben Hassan identifiziert. Sind an ihm dran. Er ist reingelaufen. 07, verstanden. Wir geben euch Deckung. Zielperson ist jetzt drin. Südwestliches Gebäude, erster Stock. Runter! Unsere Leute machen das. Wer seid ihr, verdammt? Wer seid ihr, verdammt? Es hätt jetzt lustig ausgeschaut, wenn die Zirkusmusik lauft dabei. Du kommst mit uns. Shadow 1, Bravo 07, Jackpot. Ich wiederhole, Jackpot. Zielperson in Gewahrsam. 07, verstanden. Wie steht es um die Evakuierung? Hier ist Victor 1-1. Evakuierung in 2 Minuten. An alle Shadows. Der Militärkonvoi nähert sich dem Einsatzgebiet. Militärkonvoi wo? Roger. An alle Einheiten. Achtung, Konvoi nähert sich dem Zielgebiet. Das ist kein Konvoi. Bestätigt, Shadow 1. Gut beobachtet. Wo kommen, oh, da kommt er. Weiter? Sie gehören zum Kartell. Ihr habt Angriffsfreigabe. Ja, dann. Bitte komm. Verstanden. An alle Shadows. Mexikanische Armee gilt als feindlich. Evie, du hast Feuerfreigabe auf den Konvoi. Getroffen. Rakete kommt. Oh Mann. Rakete ist raus. Bang, bang, bang. Ich seh da keinen mehr. Ich hab alle, ich glaub, ich hab alle. Hab ich alle? Nein. Gut geschossen. Da is aber, wieso schießt er nicht? Was ist schon wieder? Boah, aber peinlicher Konvoi. Jetzt is schon wieder nicht weiter. Doch, da is noch was. In dem Gebiet rührt sich nichts. Alter, Victor fährt mit dem Auto umeinander. Keine Ziele mehr zu sehen. Ihr könnt fortfahren. Shadow 1, verstanden. Exfiltration ist auf dem Weg. Na los, na los! Ich bin Major de Kutter. Ihr habt kein Recht. Halt die Schnauze! Wir werden hier bezahlen. Immer zur rechten Zeit, Carnal. Hätte deinen Arsch nicht zurückgelassen. Wir könnten auf Widerstand stoßen. Wir haben Luftunterstützung. Wir schaffen es. Das war's. Los! Shadow 1, Paket gesichert. Es geht zurück zur Basis. So, Kinder, das mein ich, wird's gewesen sein. Köder auswerfen und an Land ziehen. So will ich das haben, Shadows. Oh, ich liebe diesen Scheiß. Und Funkverbindung zum General. Check. Graves, ich höre. Gute Neuigkeiten? Und ob. Wir bringen ihn in diesem Moment in die Basis. Beeilung, wir können ihn nicht lange festhalten. Roger. Nähern uns einer Stadt im Norden. Warten ab. Achtung, Verbündete haben auf der Straße gehalten. Ach, das war's noch nicht. Alle Einheiten, was dauert denn da so lange? Ach, das war's noch nicht. Shadow 1, Aktivität an der Tankstelle voraus. Könnte Kartell sein. Markieren jetzt. Okay, wir erkunden das Gebiet. Bereithalten. TV, wir brauchen Sicht auf die Tankstelle. Pronto. Sicht auf die Tankstelle, okay. Das ist spannend, ui. Sicht bestätigt. Navigation, Overlay-ID auf Tankstelle platzieren. Die Mission spielen wir schon mal fertig. Bis die AC 130 Mission fertig ist, dann unterhalten wir uns einmal etwas genauer darüber, wie diese Kampagne, wie ich es empfunden hab bis jetzt. Keine Waffen gesichtet. Mehr Unbekannte südlich der Tankstelle. Zielort Tankstelle. Was soll jetzt das? Scanne die Unbekannten. Wie denn? Wie denn? Was soll ich machen? Packen wir die Sache an. Alle Einheiten, keine sichtbaren Gefahren im Gebiet. Vorrücken. Weiß nicht, Digi. Shadow 1, verstanden, wir rücken aus. Also net in die Hosen scheißen, mir werden Call of Duty fertig spielen, allein schon, weil ich da Sachen freischalte, die ich für Warzone brauch. Aber scheiße, was muss ich da? Gib dem Team Deckung. Da überquert einer die Straße. Was zum Henker treibt er da? Shadow 1, wir haben hier ein Problem. Das ist der Eismo, jetzt lass mal den Eismo in Ruhe. Rodéalo, rodéalo, fahr herum! Verbündetes Fahrzeug getroffen. Sie liegen bei der Kreuzung. Oh oh. Raus! Raus! Nicht schießen! Nicht schießen! Nicht schießen, nicht schießen. Hinterhalt! TV an den Abzug! Schützt unsere Leute! Verbündete scheinen sich zu bewegen. Deckung! Deckung! Alle Einheiten, Nachfeuer! Erstattet Statusbericht, wenn möglich! Shadow 1, alles okay. Jetzt, wenn ich auf die Tankstelle schieße, dann zerreißt es wahrscheinlich. Gesichert. 07, verstanden. Colonel Vargas, wie lautet der Befehl? Shadow 1, wir beziehen Stellung im Gebäude. Peng, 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 a lot of peng, peng. Verstanden. Avanza! Verbündete betreten das Restaurant. Navigation, das Gebäude markieren. Sicher. Aufpassen. Zivilisten verlassen das Einsatzgebiet. Sie suchen das Weite. Besser für sie. Verbündete gesichtet. Auf dem Dach des Restaurants. Rodolfo, ruf die Helikopter. Ah, nein, das wollt ich net! Ah, das war knapp, Alter. Das sind Verbündete, oder? Ja. Aktuelle Position auf dem Dach des Restaurants in Olmeda. Was, wo? Shadow 1, steht unter Raketen. Aber wer soll denn das erkennen? Das ist ein Wahnsinn. Ja, ich seh Raketenwerfer, aber. Oder da ist einfach. Raketenwerfer gesichtet. Kirche. Hab ich schon gesehen. Hotel angreifen, aber nicht auf die Kirche feuern. Da könnten Zivilisten drin sein. Nicht auf die Kirche, aber die Rakete, da ballern wir rein. Bruder, da ballern wir rein. 5 Minuten. Die sind unterwegs. 5 Minuten. Damit nix passiert. Wo muss ich schießen? Raketenwerfer, böse Burm. Da wichst du's aus, Rudolfos und was weiß ich, wie noch alles. So, wo sind jetzt da noch ein paar böse Burm? Da noch ein paar böse Burm. Da sind welche unterwegs. Wenn wir einfach die scheiß Tankstelle in die Luft sprengen, ich weiß es auch nicht. Ja, Zeit ist geworden. Fahrzeuge nähern sich aus Nordosten. Da schießen wir auf den Tank jetzt da und schauen, was passiert. Da, easy. Was haben wir da? Kleinkalibriges Feuer von der Tankstelle. Kleinkalibriges Feuer von der Tankstelle? Dann schießen wir da einmal rein. Jetzt schießen wir einmal Raketen rein, damit nichts passiert. Aber nur damit nichts passiert. Kartell, Tankstelle. Einfach mal reinballern. Das Kartell ist in der Nähe der Tankstelle. Werde beschossen! Ihr könnt zwar zurückschießen und ich bin nicht der Einzige, der da ist. Getroffen. Aktuell keine Aktivität. Bravo 07, Shadow 1. Alle Ziele in Sicht ausgeschaltet. Hab's genau gesehen. Ja, ich sag das jetzt ganz ehrlich, das ist echt mittelmäßig spannend. Ich sitz da und schieß auf weiße Punkte, ich weiß jetzt auch nicht. Und er ist immer noch ein Arsch. Und ihr seid so stumpfsinnig wie eure Kriegswaffen. Bravo 7-1, Erlaubnis, Hassan das Maul zu stopfen erteilt. Jetzt so gut angefangen. Alle Shadows, Fahrzeuge nähern sich dem Fußballplatz. Südwesten. Beschuss! Ich mein, natürlich ist geil mit der AC 130 und so weiter, aber. Verstanden. TV, diese Mörserstellung angreifen. Mörserteam ausgeschaltet. Uff. Du, das Mörserteam hat's hinter sich. Feindliche Personen im Südwesten. Angriffsfreigabe auf alle. Nett. Luftabwehr gesichtet. Östlich vom Fußballplatz. Alejandro, wo ist die Täuschkörper. Evakuierung? Wir sind fast leer geschossen hier. Soldaten bewegen sich jetzt nach Nordosten. Militärfahrzeuge überqueren den Fußballplatz. Hubschrauber nähert sich aus Südwesten. Verstanden. Sie schicken alles, was sie haben. Wir setzen der Korruption an nur einem Nachmittag ein Ende. Noch drei Magazine. Ich hab noch zwei. Fast leer geschossen. Sichtkontakt zu Luftabwehrteam. Westlich des Schulgebäudes. Haltet eure Messer bereit. Das Panzerfahrzeug bewegt sich auf der Straße nach Norden. Luftabwehr. Unsern schon Helikopter sehen. Im Süden! Kartell bei der Schule! Okay, jetzt müssen wir schon ein bissel mehr schießen. Südlich justieren. Schulgebäude. An alle Einheiten, hier Hatchet 3-1. Wir nähern uns von Südwesten. Noch 30 Sekunden. Werde beschossen! Hatchet 3-1, hier Shadow 1. Bestätigt. Ja, wo werden sie denn grad erschossen? Ich seh nix. Die Landezone wird heiß. Wir bleiben auf Position und geben Deckung, okay? Verstanden. Ich weiß überhaupt nicht, was ich da eigentlich tue. Ich schieß auf irgendwelche weißen Manschkerl und erfreue mich des Lebens. Verstanden. Sichtkontakt zu Luftabwehrteam, nördlich der Brücke. Leer. Zielort Schule. Das letzte. Wo? Wo, Schule, wo? Wir wurden erfasst. Da ist grad was. Oh, oh, oh. Oh, Rakete im Anflug. Luftabwehrteam ausgeschaltet. Wo Luftabwehrteam? Ah, da. Unser Ausgang wird von einem Panzerwagen blockiert. Erbitten Luftunterstützung. TV, die Fahrzeuge angreifen. Wann werden diese Penner kapieren, dass Hassan mit uns kommt? Wir werden anvisiert. Na, Rakete im Anflug. Panzerfahrzeuge überqueren die Brücke. Rakete im Anflug, das ist nix. Mehr Panzerfahrzeuge über die Brücke. Nordseite. Waffe bereit. Shadow 1, Hatchet 3-1. Wir sind auf Position. Hammer. 3-1 verstanden. Landezone westlich des Gebäudes. Verbündete nähern sich eurer Position. 3-1 hat verstanden. Bravo 07, Evakuierung ist da. Westausgang des Gebäudes. Sie warten auf euch. Und das unsere Spezien da. Shadow 1, verstanden. Wir sind unterwegs. Können wir jetzt die Mission da langsam mal mit? Wir verschwinden. Los! Bodenteam? Das ist das Bodenteam. Wo schießen die hin? Verstanden. Bravo 07, Landezone gesichert. Fortfahren. Verstanden. Sind unterwegs. Alle rein! Das sollte dem Kartell eine Lehre sein, ja? Oh ja, hermano. Sie haben heute mehr als nur Soldaten verloren. Und zwar? Ihren Ruf. Das spricht sich schnell in Las Almas rum. 3-1, sind bereit. Shadow 1, Hatchet 3-1. Einheiten und Fracht sind gesichert. Kehren zur Basis zurück. Hammer's jetzt, dass ich mich endlich drüber unterhalten kann, was wir jetzt grad 2 Stunden lang gespielt haben. Cutscene schauen wir uns noch. Auf die Knie. Die haben super gut gemacht, da brauchen wir nicht schmatzen. Und, klarer Empfang? Kristallklar. Alles klar. Okay. Zack. Wir sind live, Freunde. Sprichst du Arabisch? Nein. Farsi? Nein. Typisch. Dann spreche ich euer Bastard-Mittelalter-Englisch. Denn ihr seid alle ungebildete Hunde. Also, wir legen hier einen miesen Start hin, Hassan. Du redest mit einem Quds-Offizier. Du kommandierst eine fremde Terrororganisation. Das Gleiche gilt für dich. Was ist euer Ziel, Offizier? Was war das Ziel beim Beschuss auf mein Land? Na, vermutlich dein kleiner Arsch. Verlogen und unverschämt. Du wirst mich noch respektieren, wenn deine Nation brennt. Du spielst mit einem Kartell, Hassan. Und wenn du verschwindest, niemand wüsste, wo deine beschissenen Überreste sind. Herr Gandhi? Ich wette, ihr würdet mich nur zu gerne foltern. Woher stammen die amerikanischen Marschflugkörper? Mir ist egal, woher sie stammen. Ich will wissen, wohin sie gehen. Was, bei dir ist der Sound vom Sprechen zu Twitch um circa 1,5 Sekunden nicht synchron. Weißt du das? Nein, weiß ich nicht. Entweder gibt es eine Raubtierfütterung. Lese ich jetzt aber auch grad zum ersten Mal. Oder du redest. Ist das bei anderen auch so? Ich bin eine Geisel. Das ist illegal. Du bist ein Kriegsgefangener. Iran ist nicht im Krieg mit Mexiko. Ich breche keine Gesetze. Dieser Mann und seine Leute sind die Gesetzesbrecher. Du und dein geliebter General Ghorbrani habt jedes... Sprich seinen Namen nicht aus! Ihr habt ihn ermordet und werdet dafür büßen! الله وحده اللي قادر على مساعدتك. Ich will den Bastard entweder hinter Gittern sehen oder ganz, ganz tief unter der Erde. General. Hassan zu töten ist ein Kriegsverbrechen, ihn festzuhalten illegal. Wir müssen ihn vorerst gehen lassen. Sagen Sie mir, Sie haben etwas Greifbares, Laswell. Ich arbeite daran. Moment. General, lassen Sie mich das beenden. Mir wäre nichts lieber, aber Laswell hat recht. Ohne Beweise müssen wir ihn gehen lassen und beschatten. Wir haben ihn. Das ist nicht Ihr Ernst. Leider doch, Junge. War was auf seinem Telefon? Positiv. Ich habe was. Gut. Jetzt bringen Sie ihn zurück und lassen Sie ihn gehen. Na los, gehen wir. Die Daten, die wir in Mexiko auf Hassans Handy gefunden haben, kamen von einer Funkzelle aus Spanien. Er hat mit irgendwem dort telefoniert, als wir ihn gefasst haben. Das Signal kam aus einem Bruthaus, das einem Schmuggelkartell gehört. Es liegt abgelegen vor der Küste. Gutes Versteck für illegale Fracht, einschließlich Raketen. Wir müssen vor Ort nachsehen, ob die Raketen dort sind. Bilder zeigen vier Gebäude und einen Leuchtturm. Wir müssen da rein. Alles wird aber vom Kartell bewacht. Du meinst den Das hohe Gras bietet Tarnung. Mit der richtigen Ausrüstung. Tarnanzüge. Genau. Ich achte auf Aktivität an der Küste und warte mit einem Boot. Du solltest da draußen nicht allein sein, Kate. Einer ist keiner. Und drei sind schon zu viel. Wir haben keine Befugnis, John. Keiner darf uns bemerken. Der Einsatz ist nicht autorisiert und höchst inoffiziell. Ich melde mich, wenn ich in Position bin. Finden wir diese Raketen, bevor Hassan sie gegen uns wendet. Wird jetzt e Scharfschützenmission, die mache mer awwer nächsten Montag. Watcher 1 an Bravo, bin in Position. Einen halben Kilometer vor der Küste. Gebäude erkennbar. Status? Wir sind in Schussposition. Sicht auf zwei bewaffnete Ziele versteckt im Feld. Grünes Licht, ausschalten, wenn möglich. Roger. Warten. Gas? Kein Wind. Ah, schöner Cliffhanger. 200 Meter. Sniper-Missionen sind normal cool. Mein Zeichen. Einen dead. Bravo, wie sieht's aus? Bravo, der Status? Ich bin der Grasel. Keiner kann mich sehen, keiner kann mich hören. Zwei tot. Sehr gut. Rückt vor und seht, was ihr rausfindet. Mobile Patrouillen und ein Bodenteam vor uns. Is cool. Ich sehe sie. Auf des hab ich Bock, aber heit nimmer. Wir unterhalten uns jetzt ein bissel über Call of Duty und die Zukunft von diesem Spiel. Und auch die Zukunft davon in diesem Stream. Also so unwichtig ist es nicht. Ja. Ich nehme an, beenden und zum Kampagnenmenü. Schauen wir mal. So, bevor sie jetzt alle schleichen. Ich weiß, das ist immer so, sobald ich Spiel ausmache, hauen mindestens 400 Leute ab. Merci fürs Zuschauen. Like nicht vergessen auf YouTube. Die Twitcher gängen jetzt noch auf YouTube, lassen ein Like da. Warum? Stell keine dummen Fragen. Tu es. Und jetzt schmatzen wir noch ein wenig, weil Striker Mike! Merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. Welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Striker Mike. So, jetzt pass auf. Wir haben gewaltsame Aufklärung. Da haben wir. Komm, das fasse ich nicht als Spoiler auf. Ich möchte nur ungefähr wissen, wie weit wir sind. Wie viele Missionen gibt's denn? Weiß das jemand? Wir haben jetzt eins, zwei, drei, vier, fünf. Mein Gott, dieses Menü, Alter. Wieso kann ich dieses Menü, wieso muss ich da durchscrollen? Sag, wieso? Warum? Warum kann ich nicht, wie viel haben wir? Eins, zwei, drei, vier, fünf bis zum Grenzbereich. Sechs, sieben, acht. Wir haben jetzt in der neunten Mission. Wie viel haben wir? 17. Hier entspricht das, was? Weil Konsole? Ach so. Und da darf ich nicht auf einem Bildschirm sehen, wie viele Missionen das gibt. Da kann ich das nicht einrichten. Okay. 16. Okay. Wir haben jetzt schon in der neunten. Dann sind wir nächsten Montag fertig. Sehe ich das richtig? Kinder. So. Wir unterhalten uns jetzt ein bissel über das Spiel. Erstens, am Mittwoch wird gezeichnet. Es ist soweit. Wie schnell kann ein Jahr vergehen? Ja. Der Jahresmerch steht vor der Haustür. Diesmal nemm ich mir ein bissel mehr Zeit oder ich fang ein bissel früher an, sagen wir's, damit wir zumindest einmal zwei Streams davon sehen. Sonst muss ich mir ein ganz Wochenende von in der Früh bis auf die Nacht wieder hinhocken und durchzeichnen, damit ich fertig werde. Wir fangen am Mittwoch damit an. Außerdem gibt's am Wochenende einen spontanen Zusatzstream. Diesmal sicher entweder am Freitag oder am Samstag. Das weiß ich noch nicht. Wann, keine Ahnung, aber es gibt einen. Da werden wir in Ruhe und Gelassenheit werden wir zeichnen, den ganzen Abend, damit ihr ein bissel mehr von dem Entstehungsprozess vielleicht einmal seht und ich nicht so alleine davor sitz und umeinander gagel. So, also jetzt pass auf. Erst einmal nochmal zu dieser Donation-Geschichte auch noch kurz, nicht falsch verstehen. Natürlich freu ich mich. Aber ich hab halt auch keinen Bock nicht, dass sich die Leute da drinnen Schädel einhauen und dann irgendwie pseudo-aggressiv da reinschreiben, wie krass dass das ankotzt. Ich sag's jetzt einmal nochmal ganz ehrlich. Die Leute, die das tun, das ist ehrner Sach, nicht eierne. Ich zwing keinen, ich bettel da nicht drum, hab ich noch nie getan, werde ich auch niemals tun. Natürlich freut mich das. Natürlich freut mich das. Aber es ist halt übertrieben und das sag ich immer, reißt euch ein bissel zusammen. Danke dennoch, Bussi. Genauso aber auch die andere Seite, reißt euch im Chat ein wenig halt zusammen mit von wegen Leiternamen und so weiter, weil sie jetzt halt meinen, sie müssen einen Hunderter da reinschmeißen. Okay? So. Jetzt pass auf. Sollt mehr Kampagnen von COD geben. Also jetzt pass auf, ich weiß ehrlich gesagt, was zur Hölle haben wir da grad gespielt? Oder besser gesagt, was zur Hölle haben wir uns da grad angeschaut? Kurze Frage, ist Ragnarök für PC schon da? Ragnarök ist auch für Konsolen noch nicht da, ist noch für gar nichts da, kommt erst am Mittwoch. Aber nein, PC wird kommen, sicher irgendwann, aber frühestens in ein, zwei Jahren. Was hast gegen die Story? War ein Grafikbug und nur ein Hänger, ansonsten ist ja eine saugute Story. Und COD war ab dem ersten MW immer schon storylastig. Da sag ich nix. Aber in Call of Duty mag ich halt schon auch gern schießen. Ich glaub, das war jetzt ungelogen, also seid mir nicht bös, aber die AC 130 Mission, ich sitz da, so sitz ich da, so. Ist Call of Duty das Spiel, wo du mich einschätzen darfst, dass ich so da sitz? Und mit meiner Maus jetzt ein bissel umeinander fahr und auf weiße Punkte klick. Es hat gut angefangen, ja, mit aus dem Flieger ausschießen, das Haus, die Häuser da clearen und so weiter, war ein bissel und so weiter. War nicht recht viel Gameplay jetzt, muss ich ganz ehrlich sagen. Da muss ich sagen, das hat mich jetzt nicht vom Hocker gerissen. Nix gegen die Story. Da komm ich auch noch grad dazu. Gut, da haben wir auch noch nicht viel gesehen, wir haben einen Hassan gejagt. Gefühlt hab ich das in Modern Warfare 1 auch schon da. Ich weiß jetzt auch nicht. Ja, da Pointify, da verstehe ich euch auch. Das tut mir natürlich auch leid. Ich hab die Kampagne noch nicht gespielt, ich hab's auch nicht gesehen, ich weiß nicht, was auf uns zukommt. Er schreibt, die AC 130 Mission ist ein interaktives Video, war fad zum Zuschauen. Ja, war genauso fad zum Spielen. Sag ich dir, wie es ist. Stinklangweilige Scheiße. Die anderen Teile waren okay. Das, was ich noch ein bissel seltsam gefunden hab, ist in dem Café, dass ich da so umeinander gehen muss und dann irgendwelche Granaten in einen Mülleimer reinwirf und ewig passiert nichts. Alarmstufe Rot! Bis jetzt ein seltsames Spiel, aber hoffen wir, dass es noch besser werden kann. Liebe Grüße aus der Steiermark. Schöne Grüße zurück an die Steiermark. Merci für deine Donation. Bussi auf das Nussi. Man merkt an Single und vor allem am Multiplayer, dass die viel mehr auf dieses langatmige Tactical-Ding gehen wollten. Das passt aber nicht zu COD, finde ich. Eugen, schöner Punkt. Und das ist jetzt der Teil, über den ich mich unterhalten wollte. Ich hab so ein bissel das Gefühl, man merkt, dass dieser DMZ-Modus ansteht. Es ist dieser Extraction-Mode, den ihr vielleicht von Escape from Tarkov, Hunt Showdown und so weiter kennt, der neben Warzone 2.0 am Mittwoch in einer Woche erscheinen wird. Deswegen dieses komische Geloote und das ein bissel langsamer und das Pacing ist viel weniger, was aber im Multiplayer nicht bemerkbar ist. Da hast du eine Time to Kill, die kommt eigentlich schon fast an Hardcore-Modus. Und ganz ehrlich, wie viele Maps gibt's denn im Multiplayer? Vier. Und die typischen sechs, sieben Game-Modi, die es schon immer gibt. Team Deathmatch, Free for All, Hauptquartier, Stellung, Search and Destroy. Ich sag euch, wie es ist. Das Spiel ist nicht fertig. So sieht's aus. Hat man jetzt an den Grafikbugs gesehen, das liegt weder an meinem Rechner noch irgendwas. Manche haben die Probleme, manche net. Aber das war halt schon grenzwertig. Dann, dass die Mission hängt. Das darf nicht passieren, Freunde. Das darf nicht passieren in einem fucking Triple-A-Game, das 1 Milliarde Dollar eingespielt hat in der ersten Woche. Das darf nicht passieren. Ganz einfach. Egal wie stinklangweilig oder, ja, mei, passiert einmal. Na, das darf nicht passieren bei so einem Spiel. Passiert bei A Plague Tale auch nicht. Und die haben ein Hundertstel vom Budget wie das. Und ganz ehrlich, der Umfang vom Multiplayer ist absolut lächerlich. Ist absolut lächerlich. Ist derselbe Scheiß wie immer. Da ist nix Neues. Das verlange ich noch nicht einmal gar nicht. Aber die Auswahl der Maps ist ein Witz. Wie viel Quick Game Maps gibt's denn? Fünf? Fünf? Echt? Ist eine neue Grafik-Engine? Nein, ist es auch nicht. Schaut genauso aus wie Modern Warfare 2019. Erzählt's mir keinen Scheiß nicht. Entschuldigung? Es ist nichts Neues. Nichtsdestotrotz, das Problem ist, Call of Duty kann es sich erlauben, offensichtlich. Weil kaufen dun mer's trotzdem, ich hätt's auch gekauft, ich sag das, was ist, ich hätt's trotzdem gekauft. Und allein schon wegen Warzone zum Waffenleveln, du brauchst Warzone nicht anfangen zu spielen, wenn du keine ausgelevelten Waffen hast. Ja, und dass das Ganze nur 10.000 Euro, 10.000, 10 Euro mehr als normal kostet, nämlich 70 Euro anstatt 60 Euro, das halt ich fast schon für hart frech, gell? Weiß nicht. Also die Kampagne, wenn jetzt nicht bald zum Anziehen anfängt, das war ja fast nur langweilig. Nur Rumgeschleiche, in einer Mission 10 Leute erschießen und das war's dann. Das lass ich mir schon eingehen dazwischen einmal. Aber ich mag auch actionlastige Teile. Das mit der AC-130, das hat sich ja jetzt, seid's ehrlich, bitte, die Firma, die freut sich nicht drüber, wenn ihr die im Internet simpts und beschützts und ihren Schwanz lutschts. Ihr gebts denen sogar noch Geld, ihr müsst es nicht verteidigen. Ich hab das erste Call of Duty steht da oben, original. Da haben wahrscheinlich viele von euch noch nicht mal in die Windel geschissen. Ich mag die Serie auch, aber es wird von Jahr zu Jahr frecher. Tja. In Beutegeld kann man auch gut leveln. Ja, aber nicht ansatzweise so gut wie in Shipyard. Wie du schon gesagt hast, anschauen und nimmer vorbestellen. Das, nochmal, das Vorbestellen tu ich auch nicht, auch für den Stream nicht, um Gottes Willen. Aber da ich halt natürlich, ich hab ja auch Bock auf die Kampagne. Ich tät mir ja wünschen, dass es eine geile Kampagne ist. Und normal ist die Kampagne ja immer geil. Und ich sag das ganz ehrlich, bis jetzt war sogar die Vanguard-Kampagne besser. Wenn ich mich richtig erinnere, letztes Jahr. Und das war echt beschissen. Also Vanguard war wirklich, kein Mensch möchte dieses Drecks-Zweiter-Weltkriegs-Setting mehr. Niemand. Caldera war, oder hat Map Caldera geheißen in Warzone? War für mich der Overkill. Wir haben vorher, seit 2019, haben wir, ich und mein Spezikreis, Warzone gesuchtet wie die Behinderten. War richtig geil. Dann kam Caldera. Das haben wir genau 2 Wochen gespielt, dann war's vorbei. Der Agent Jones schreibt, für WoW wollen's ja jetzt 90 Euro für die Collector's Edition. Die scheiß WoW Collector's Edition, die können sie sich auch in den Arsch schieben. Da ist auch teuer geworden übrigens. Das normale Standard WoW Add-on, wann kommt's? Ende November. Ich werd's auch spielen, sag ich dir, wie es ist. Warum? Weil da oben auch das erste scheiß WoW Vanilla steht. Wo auch der Großteil da herin wahrscheinlich noch in die Windeln geschissen hat. Und ich auch nicht das fürchte, das Schlimmste. Was das scheiß neue Add-on? Die komischen scheiß Drachkin-Typen. Waren das nicht mal 40 Euro für WoW Add-on? 30 Euro, 40 Euro, glaub ich, waren's, oder? Und jetzt sind's 50. Und da ist nicht mal mehr eine Charakteraufwertung dabei. Gar nichts mehr. Null. Die nächste Version kostet dann 70 Euro und dann irgendwie 90 Euro. Das ist völlig lächerlich. Und dann hast du noch keinen Monat Spielzeit dazu. Undrummable! Merci für dein Zwickel 49. Find, COD ist nix anderes als FIFA, was die verdienen. Die sollen gern was verdienen. Das war mir wurscht, wenn sie mir ein gutes Spiel geben. Das war mir wurscht, aber der Umfang ist einfach ein Witz. Das Spiel wird gefühlt teurer und der Umfang, der drin ist, gefühlt weniger. Die einzige Chance, die ich ihnen jetzt noch lass, was ich ein bisschen seltsam find, aber ist egal. Wie gesagt, am Mittwoch in einer Woche kommt Warzone und DMZ raus. was im Prinzip auf Modern Warfare 2 basiert. Ja? Und damit der Season 1 Patch. Und dann soll das Spiel sehr viele Inhalte kriegen. Das Ding ist aber halt, wieso kriegen die das nicht gleich an Tag 1? Versteh ich nicht. Versteh ich nicht. So haben jetzt die Leute, die das Spiel kaufen, 2 Wochen Zeit, ihre Waffen zum Leveln, damit wir dann am Mittwoch in einer Woche feststellen, ja, Moment einmal, die haben Loadouts aus Warzone rausgeschmissen, das bringt da gar nichts mehr. Auf das wart ich noch. Dann wird's richtig ekelhaft, Alter. Irgendwann hast du dann Multiplayer und Kampagne ist ein Add-on, weil mehr Geld ist, mehr gut für Publisher. Es ist ja das erste Call of Duty, das zum ersten Mal im Zweijahrestakt jetzt rauskommt. Also es heißt, nächstes Jahr um die Zeit kommt kein neues Call of Duty. Was weiß ich, Modern Warfare 3 oder halt irgendwas anderes, Vanguard 2, die sie halt abgewechselt haben. Sondern erst in 2 Jahren. Dafür kommt ein Story-DLC. Eine Erweiterung zum Story-Ding und noch irgendwas. Ist schon so halbwegs angekündigt. Naja. Jetzt hört's mal auf mit Mimimi. Ich spiel seit 31 Jahren und hab schon so viel Schlimmeres gesehen in meinem Leben. Aktuell wird halt durch Willkür alles teurer. Games sind da nicht außen vor. Was für Mimimi? Wenn du seit 31 Jahren spielst, dann sollst du eigentlich das Gleiche gesehen haben wie ich. Und so Leute wie du, die das dann über sich ergehen lassen, haben halt der Grund, warum die Dinge sind, wie sie sind. Chipstütenprinzip, ja, es wird irgendwie immer mehr Geld, was kostet, aber der Umfang wird weniger. Das ist irgendwie seltsam. Aber gut, solange es funktioniert, haben wir selber Schuld. Hast schon Bock auf Jedi Survivor? Das ist das neue Jedi Fallen Order, oder? Normal schon. Ich hab noch SNS-Spiele für 150 Mark gekauft. Ja, ich auch. Tu dich nicht hinunter. Da hab ich aber Spiele gekriegt, die waren fertig. Und für ihre Zeit damals fehlerfrei meistens. Nein, nicht eigentlich meistens, sondern 99,9 %. Weiß auch nicht. Und der Umfang, ich weiß auch nicht, wenn ich da so hinschau, dann seh ich da Secret of Mana. Da hab ich definitiv mehr Umfang gehabt wie in dem Call of Duty Modern Warfare 2. Noob-Minuten bitte, was ist BO? Wahrscheinlich Black Ops. Kommt jetzt drauf an, in was für einem Bezug. Das ist ein früherer Call of Duty Teil. Call of Duty Black Ops. Gibt's ja auch mittlerweile vier Teile, glaub ich. Black Ops 1, 2, 3, 4. Nennt man das dann Games Inflation? Das ist eine gute Frage, wie man das nennt. Das nennt man eigentlich bloß Consumer-Verarschung. Ja, ja, da schau ich, der The Real 0815, es ist schon bestätigt, keine Loadouts. Das glaub ich erst, wenn ich's seh auf Dauer. Damit haben wir für Modern Warfare 2 alle 70 Euro aus dem Fenster geworfen. Ist euch das eigentlich bewusst dann? Secret of Mana Remastered im Stream, das hab ich offstream gespielt und es war eine Vollkatastrophe. Es hat Loadouts, gestern gab es Gameplay-Leaks. Verlasst euch nicht auf Leaks. Hat nicht Infinity Ward für diese Woche noch kurzfristig ein Showcase angekündigt mit ausgewählten Streamern und so? Mit offiziellem Material zum DMZ-Mode, auf den ich ganz stark hoff. Ich hätt wirklich Bock drauf, dass das gut ist. Sie haben gesagt, sie arbeiten da seit 4 Jahren dran. Seit 4 Jahren. Glaub ich ihnen nicht, das glaub ich erst, wenn ich's seh, da unterhalten wir uns dann, wenn's raus ist. Aber wir werden's sehen. Man muss die Waffen im Store auf der Map kaufen und verbessern. Im Store auf der Map kaufen und verbessern? Hä? Was keine Loadouts, es gibt welche, heißt seit 6 Stunden. Weiß ich nicht. Einer hat 4 Jahre dran gearbeitet. Ja, gut, das kann natürlich auch sein. Also, das glaub ich nicht. Es gibt auch ein paar Gameplay-Leaks, gibt's, wo man, und ein paar Screenshots, ja, dass es so Kisten gibt zum Looten, dass man sich einen Verband umwickeln kann, gibt's einen Screenshot und lauter so Sachen. Das ist was, das kennt man aus Call of Duty normal nicht. Aber das sind halt so Indikatoren für den DMZ-Modus. Das heißt, du hast halt eine Lebensanzeige. Du kannst dich verarzten. Vielleicht hast du sogar Verletzungen mit wie Blüten und solche Geschichten. Und ja, und wenn du stirbst, ist der Loot weg. Dann hat man einen Rucksack, hat man mittlerweile schon gesehen. Man kann verschiedene Sachen mit in die Runde nehmen, wie, lass mich kurz überlegen, ein Panzerungswesten, wo Platten drin sind wahrscheinlich, wie man's aus Warzone kennt. Eine Abschussserie, und Und noch irgendwelche zwo Sachen. Dann gibt's Rucksäcke und da sin Slots drin für Schlüssel. Das heißt, es gibt auf der Karten irgendwo Türen und so weiter, die du nur mit einem Schlüssel aufkriegst, den du wahrscheinlich erst finden musst und lauter so Sachen. Und wenn du stirbst, sin die Sachen weg. Und der Floco Loco schreibt schon, und der DBFPV auch, Tarkov-Style, wie Tarkov oder, ja, das wird dieser DMZ-Modus, dieser Extraction-Mode-Modus. Also du nimmst halt a Waffen mit, mit deine Attachments und so weiter, die is wahrscheinlich en Haufen Geld wert, also Ingame-Währung wahrscheinlich. Und wenn du stirbst, is alles weg. Du kannst natürlich da fett equipped einigehen und stirbst und es is alles weg. Oder du gehst halt mit einer Pistole rein, hast Glück oder bist einfach saugut, da schießt dann mit einem Haufen Equip, klaust das ihm und verpisst dich damit. Da hab ich voll Bock drauf. Das klingt richtig gut mit dem Gunplay von Call of Duty, aber ich kann's mir noch nicht so hundertprozentig vorstellen, weil Call of Duty halt nun mal sehr schnell is. Und das Pacing is viel krasser wie in Tarkov. Ja, in Tarkov is halt auf Realismus getrimmt. Und Call of Duty halt nicht. Ja, der Introboss schreibt: Wann kommt der Modus? Am Mittwoch in einer Woche. Ja, Herr Simato, genau das. Es klingt schon wieder zu gut. Und was mich skeptisch macht, is, sie zeigen nichts. Sie zeigen nichts von dem Game. Wieso sollten sie denn das da, sag? Wieso sollten sie denn 4 Jahre lang an einem Game Mode arbeiten, von dem sie selber angeblich so überzeugt sind, dass er so gut wird wie Warzone selbst? Und ja, Warzone is gut, aber sie zeigen nichts davon bis nicht mal eine Woche vor Release, weil's nicht fertig ist. Darum. Und das werden wir alle nächsten Mittwoch zum Gspüren kriegen. Ich hab's schon mit ein paar Leuten ausgemacht. Am Mittwochnachmittag, wenn wir alle daheim sind, wird sich hingeguckt und es wird gezockt. Und dann werden wir schauen. Ich garantiere dir, dass es nicht fertig ist. Aber ich darf's mir so sehr wünschen. Ein Tarkov in einer etwas abgespeckten Version natürlich, ja. Tarkov ist saukomplex. Sag, also, es ist so, was soll denn das auch? Ich mag das. Ich mag auch Tarkov. Ich hab's nicht unendlich lang gespielt, aber ein bissel. Es ist ein cooles Spielkonzept und ich hab mich schon lang gefragt, warum da nicht mehr Leute oder mehr Entwicklerfirmen drauf aufspringen, weil das eine unglaublich gute Idee ist, ein unglaublich cooler Spielmodus ist. Und Call of Duty ist halt nun mal ein bissel casualiger oder eigentlich nur ein Casual-Shooter. Und da bin ich gespannt. Das kann richtig gut sein, es kann aber auch richtig beschissen sein. Ich kann's nicht einschätzen, wir werden es sehen. Aber ich garantiere dir, dass es nicht fertig ist. Was sagst du zu dem neuen Need for Speed? Uff, da wollt man, glaub ich, Need for Speed Underground ins Hier und Jetzt befördern und weiß ich nicht, was ich da dazu sagen soll. Diese komischen Effekte und so. Braucht's das? Ich weiß schon, man kann sie ausschalten, aber. Der Süß schreibt: Birger, kennst du Titanfall 2? Wäre deine Kampagne, ist übel geil. Ich kenn Titanfall 2, hab's aber nicht. Alte Hippe schreibt: Servus Birger, servus Chat, habe die Ehre. Löwensepp, was ich bis jetzt vom neuen MW2 gesehen hab, lohnt sich's nicht zum Kaufen. Für mich ist MW3. Also bis jetzt sitz ich auch da und sag euch ganz ehrlich, abwarten, wer gern Warzone spielt, der hat sowieso schon gekauft. Wer trotzdem so schlau war und hat noch gewartet, wartet ab. Warten wir bis nächsten Mittwoch, Mittwoch in einer Woche, bis Warzone da ist. Dann wissen wir, gibt's Loadouts, rentiert es sich, das Spiel zum Kaufen, damit man die Waffen anständig leveln kann. Und vielleicht, es schadet ja auch nicht, um ein bissel ins Spiel einzukommen. Ja, die Multiplayer-Runden, da bist du einfach konstant am Kämpfen und kriegst dein Aim ein bissel zusammen und so. Das mag ich auch. Für zwischendurch mit ein paar Kumpels, auch ganz geil. In Warzone, wir wissen, rennst 10 Minuten umeinander, kommt zum Fight, stirbst, da wirst nicht besser. So. Dann kannst die Entscheidung fällen, kauf ich's mir oder kauf ich's nicht. Ist das neue Warzone auch umsonst? Ja. Also, okay, das ist eine gute Frage eigentlich, um 100 Prozent, ich weiß es nicht, aber wahrscheinlich schon. Ich find den Level-Grind in Warzone auch geil. Dauert halt ewig. Dauert ewig. Ich bin ja gespannt, wie es wird. Ich hab nämlich auch schon irgendwas gehört von wegen, es gibt keine Loadouts mehr. Und dann, das war halt der Oberhammer. Naja, also da bin ich gespannt, wo die Reise hingeht. Mir, Freunde der Sonne, so ganz überzeugt bin ich noch nicht. Aber gut, it is what it is. Mir spielen nächsten Montag spielen wir weiter. Wie geht's mit der Plague Tale weiter? Das wird die Zukunft bringen. Ich hab jetzt, pass mir Obacht. Ich hab mir mal einen einigermaßen Streamplan für die nächsten Tage und Wochen zusammengeschrieben. Und diese und nächste Woche schauen sehr ähnlich aus. Nächsten Montag spielen wir Call of Duty Kampagne weiter und nächsten Mittwoch zeichnet ma nochmal. Das heißt, wir machen jetzt drei Zeichenstreams. Kommenden Mittwoch, am Wochenende einen und dann nochmal am Mittwoch. Dann hab ich genügend Zeit, dass ich das typische Nivea-lose Scheißvideo, das ich jedes Jahr zum Ende des Jahres mach, und hab ich auch schon angefangen damit und ich glaub, es kann ganz gut werden. Und es kommt halt der Jahresmerch, da freu ich mich dann. Das ist noch das Nächste. Hört's mit einer Donaterei auf, das sport's euch den Monat, kauft's euch lieber dann, was weiß ich, wann kommt's denn ungefähr, in 3, 4 Wochen, das neue T-Shirt, Poster, Pulli, was auch immer, mit dem neu gezeichneten Motiv. So. Herr Stumpf schon wieder. Gute Nacht, Birger, bis Mittwoch um 20 Uhr. Tät ich auch sagen, da sehen wir uns zum Zeichnen. Ich hab eine ewig lange Liste dabei. Ich hab schon ein bissel geübt auf dem neuen Tablet, aber nicht allzu viel. Ihr sollt's mir schon zuschauen dabei, wie ich das erste Mal auf so einem, oder fast das erste Mal auf so einem Ding versuche, was zum Zeichnen. Werden wir schon hinkriegen. Ja, dann hoffe ich auf zahlreiches Erscheinen am Mittwoch. Dann tät ich sagen, wird ein gemütlicher Stream. Auf das könnt's euch gleich schon mal einstellen. Da werd's mich eigentlich nur von dieser Perspektive sehen die ganze Zeit. Aber da haben wir letztes Jahr auch eine Lösung gehabt und die hab ich dieses Jahr wieder. Wird gemütlich. Ich freu mich aber, es wird auch wieder Zeit. Ich bin gespannt, ob wir da ein bissel einigermaßen was Gescheites hinkriegen. Ja, und ansonsten hoffe ich, Sie hatten dennoch Spaß. Es war mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Ich hoffe, es ist mir einigermaßen gelungen. Leit, vielen herzlichen Dank. Nochmal, die Leit von vorher, nicht falsch verstehen mit der Donaterei, aber lasst es einfach nicht zu krass eskalieren. Dennoch vielen, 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 vielen Dank von ganzem Herzen. Bussi auf das Nussi und die Bandscheibe auch. Danke fürs Zuschauen. Like nicht vergessen, Abo nicht vergessen, Follow nicht vergessen, Glocken nicht vergessen. Die ganze Scheiße halt. Weißt du eh, wie es ist. Brudi, weißt du eh, wie es ist. Triple F für die Moderatoren, die schon wieder Überstunden haben schieben müssen. Und jetzt tät ich sagen, schleicht ma uns. Bussi auf das Nussi, wir sehen uns am Mittwoch um 20 Uhr. Und ansonsten fällt mir nichts mehr ein dabei. Außer Hobby und der Chimney. Und jetzt sauft man sich eine halbseitige Kinderlähmung. Warum immer nur halbe Sachen, Mister Cinnamon? Warum immer nur halbe Sachen, Mister Cinnamon? Versteh ich nicht. Merci für dein Zwickel. Und jetzt schleicht's euch. Danke fürs Zuschauen. Bussi aufs Nussi. Nicht vergessen, Hashtag Schödrapse, Hashtag First Try, Hashtag Zero Death. Das ist halt, das ist eine gute Idee, glaub ich. Nudelwolker geht auch. Und jetzt halt, verpisst euch! Hobby! Merci und habe die Ehre. Sag mal, werden wir jemals, Special Greets an die Nachschau-Squad. Lasst mir in die Kommentare unten wissen, ob euch das passt, so wenn ich Kapitel einfüge. Jetzt schleicht's euch, habe die